So, geht jetzt do ebbs? Ja. Oh, grüß Gott beinand. Mister Boxer, du crashst schon wieder mein Startscreen. Was tust denn da schon wieder? Merci für deinen Resub beim sechsten Monat, mein Freund. Weiterhin willkommen in der Bazi-Gang und viel Spaß mit den Emotes. Danke dir. Ich hoffe, es ist alles fit bei dir. Mister John Siegi, wir haben einen neuen Mod im Team, ja. Willkommen im Security-Staff von de Gschubsten. Für alle, die das noch nicht mitgekriegt haben, der Mister John Siegi tritt den Mod-Posten an, ja, also Vorsicht. Der ist jetzt befähigt, den Flauschknädelhammer zum Schwingen, wenn's war. Ja? Gut, haben wir das auch. Mrs. Semkrowife, dass du am Start bist, an den hab ich jetzt überhaupt keinen Zweifel nicht gehabt. Grüß euch. Wie geht's euch denn? Alles fit bei euch? Ich hoff, es ist alles zauberhaft. Alles flauschig. Ja? Ich sag's euch, wie's ist, ich bin von gestern immer noch kaputt. Ja? Es hat zwar irrsinnig viel Spaß gemacht, aber ich glaub, ich war in meinem Leben noch nie so dermaßen geschlaucht wie jetzt nach dem Tennismatch gestern. Das war pervers. Also das war wirklich pervers. Aber gut, was tut man nicht alles, gell? So. Heut ist Wetter wieder ein wenig, ne? Heut hält sich die Sonne ein bissel zurück. Was, glaub ich, auch nicht ganz gut ist. Ich hab gestern eine feuerrote Birn gehabt. Ich weiß nicht, ob man's in der Kamera sehen kann, aber ich bin dezent braun geworden. Ja? Ich hab jetzt Tennisspielerbräune gekriegt. Jetzt, pass auf, mal Obacht. Ich weiß, ich kann nicht sagen, was auf der Kamera sieht, aber ja. 3 Tage Woche, weißt eh schon. Stimmt, wir haben ja gestern geschrieben. Wir haben ja gestern geschrieben. Ja, ich hab tatsächlich auch nur 2 Tage. Ich hab tatsächlich nur 2 Tage. Am Mittwoch Frühschicht und am Freitag Spätschicht. Weil Donnerstag Feiertag regelt und heut und morgen Freischicht regelt halt auch. Wifey hat auch Urlaub. Stimmt, du hast ja noch deine Schulung gehabt. Schön, dass ihr alle Urlaub habt. Sehr schön. Aber so soll's ja sein. So. Trinken wir mal zur Abwechslung ebbs, ja? Mehr trinken als möglich. Ich weiß zwar nicht, was mit meiner Bitrate heut abgeht vom Stream, die geht heut so. Normalerweise geht die immer so ein wenig. Und heut schlagt's flickflack. Ich hoff einmal, dass das meinem Stream jetzt nicht unbedingt schadet, ja? Das wär nämlich blöde. Das ist der einzig wirkliche Urlaub im Jahr. Dann genießen wir auf alle Fälle, ja? Viel Auszeit nehmen, viel entspannen, viel chillen. Gegebenenfalls ein wenig etwas unternehmen, wenn's war. Einfach einmal nicht an die Arbeit denken, ja? Das ist einmal das Allerwichtigste. Ich hab noch 3 Wochen, tatsächlich, ja? Heut in 3 Wochen, wenn ich da mal so auf meine Uhr schau, lieg ich am Strand. Wird zauberhaft. Aber gut. So, heut haben wir das erste Wunschgame auf dem Kanal, eingefordert von der Mrs. Semkrowife. Vielen Dank dafür nochmal. Ja. Wir spielen heut einmal Plague Tale. Ja. Ich hab mir sagen lassen, dass das ein wahnsinnig geiles Story-Spiel sein soll. Ich hab heut einmal ganz kurz ins Spiel gelunzt. Eigentlich bin ich nur ins Menü gegangen und hab geschaut, ob das mit OBS und was das eh was ist, ob das alles funktioniert. Hab Grafik ein wenig eingestellt. Das Menü allein hat mich grafisch schon vom Hocker gehauen, ja? Muss man auch sagen. An und für sich weiß ich nichts von dem Spiel, außer einen kleinen Trailer hab ich davon nichts gesehen. Ich weiß nicht, um was im Groben geht. Es geht scheinbar irgendwie ein wenig um Ratzen. Das ist das Einzige, was ich so ein bissel aus dem Trailer aussehen hab können. Aber sonst kenn ich das Spiel eigentlich gar nicht. Muss ich fairerweise so sagen, wie es ist. Es gibt mittlerweile, was ich ja auf Steam so gesehen hab, sogar schon einen Nachfolger. Ja. Aber eins nach dem anderen. Wir schauen uns jetzt heut einmal in gepflegter Manier und in aller Ruhe mal das Spiel an. Es hat Potenzial, ein Vollprojekt zu werden. Ja. Es hängt aber tatsächlich davon ab, wie es mir heut auf die nächsten 2 Stunden taugt. Ja. Das ist jetzt ein bissel, das hab ich eh mit der Wifey, wir haben eh geschmatzt. Grundsätzlich losse mer das offe. Sollte ich jetzt in dem Stream heit feststellen, hey, find ich cool, möcht wissen, wie's weitergeht, dann werd mer's wahrscheinlich aa weiter aufnehmen. Ja, weiter streamen oder fertig spielen. Genau. Dann lossen mer uns überraschen. Ich bin tatsächlich sehr gespannt. Ich hab, wie gesagt, eigentlich bisher nur Positives gehört von dem Spiel. Es hat jetzt noch irgendwie koaner zu mir gesagt, hey, das Spiel is jetzt irgendwie net so das Meine. Also, ich kenn jetzt drei oder vier Leute, wo's gespielt haben, und die sagen alle, es is das Großartigste. Also wird's halt wahrscheinlich aa so sein. Ja? Genau. Ich werd sowas von chillen, dass du sagst, gibt's das. Recht hast. Genau so nämlich. Ja? Ich find's ein wunderschönes Spiel, nur Rattenphobie sollt man net haben. Lossen mer uns überraschen, bin selber gespannt, wie's dir gefällt. Ja, tatsächlich. Ich bin jetzt gespannt wie Pfeilbogensäne. Sag ich dir, wie's is. Aufs Spiel selber, auf die Handlung, um was das im Groben geht. Ich selber hab koa Ratzenphobie net, Gott sei Dank. Die Mai schon. Also der Mai brauch ich den Stream nachher net sagen, weil die wird mer heit nimmer schlafen. Das sag ich inne, wie's is. Aber gut, anderes Thema. So. Freunde der Sonne, jetzt haben wir aber, glaub ich, genug gelabert. Jetzt is kurz vor 5, eine Minute vor, wenn ich da auf meine net richtig gestellte Uhr schau. Ich glaub, das is jetzt der perfekte Zeitpunkt, dass mer schön langsam, aber sicher mal ins Spiel lunsen, wenn ich's find. Lol. Da is. Na, Gott sei Dank. Haben wir das also auch schon erledigt. So. Hab ich ihn jetzt da auf Pause gedruckt? Hab ich. Sehr gut. So. Ich bin mir jetzt, warum bist du eigentlich noch an? Zupf dich. Dich braucht kein Mensch. Plague Tale wo? Da is Plague Tale. Sehr gut. Ich bin mir jetzt Folgendes. Phase 1 oder Thema 1, sagt's mir bitte, wie der Ton is. Und Thema 2, ich bin mir noch net sicher, wo ich meine Kamera hinpackel. Ja? Das hängt dann tatsächlich wieder davon ab, was im Spiel alles angezeigt wird oder halt auch net. So, jetzt sollte mer hoffentlich, sechs da, jetzt haben wir beide. Das wollte ich haben. Perfekt. So, allein das Menü schon. Die Grafik vom Menü. Jetzt wart, Moment einmal, net, dass ihr den weißen Balken da oben seht. Gut, den seht ihr net. Ich hab das Spiel nämlich im Fenstermodus, dass ich jederzeit hin und her tabben kann. Ja. Das is tatsächlich ein PC-Spiel, wo's ein bissel angenehmer is, wenn man streamt. Ja, weil bei Assassin's Creed muss ich jedes Mal außertabben, dass ich mir die abseits vom Spiel irgendwas da tun kann. Bei Plague Tale is es tatsächlich angenehm gelöst. Da druck ich einfach auf die Windows-Taste und ich kann aus dem Ding raus. Das is zauberhaft. So, wie is denn jetzt der Ton? Is der Ton in Ordnung? Hört man mich gut, hört man Spiel gut? Also laut OBS sollte das Spiel fein sein. Ja, wir haben ungefähr Hälfte Ausschlag. Ton passt. Sehen das die anderen auch so? Wenn's die Wifi so sieht, müssen es die anderen eigentlich auch so sehen. Ton is gut. Dann geh ich mal davon aus, dass Ton gut. Okay, haben wir das auch ausgeschmatzt. Gut. So. Dann schauen wir uns den Schums einmal an. Ich hab von dem noch nix gesehen. Wie gesagt, ich war heit einmal kurz drin da im Menü, hab das ganze Zeug alles eingestellt. Ich hab noch nix gesehen davon, keine Cutscene, keine Eröffnungssequenz, nichts. Schauen wir uns jetzt an. Ach so. Ja, nein, Spiel halt dann in dem Fall. Audioausgabe, Soundbar, Stereo-Lautstärke, Kopfhörer nehmen wir da natürlich. HUD Voreinstellung Standard. Ja, das passt ja am Ding schon. Gut, dann halt ich jetzt einmal mein Maul. Das Erbe des Runes. Okay. Königreich Frankreich. Hoppala. Wie willst du denn den Herrschaften bei der Jagd folgen? Das sind also deine Pläne für mich? Ich soll folgen? Ich werde voranreiten und sie Staub schlucken lassen. Aber dafür brauche ich ein gutes Pferd. Du drängst mich schon so lange zu diesem Spaziergang. Warum hier? Der Baum. Welcher Baum? Der Apfelbaum, Vater. Ahoi, Joa. Bitte, Vater, ich habe mich gut darauf vorbereitet. In Ordnung. Dann mal los. So, wer hat jetzt die Cutscene gecrasht? Der Mister Price. Ein halbes Jahr. Du bist schon ein halbes Jahr geschubst. Wahnsinn. Der Nächste. Danke dir, Mister Price. Herzlich willkommen weiterhin in der Basic und viel Spaß mit den Emotes. Ich hoff, dir geht's gut. So, ein Stream ist wie ein Töpferkurs. Erst wenn der Ton passt, kann's losgehen. Mister John Sieger, eine sehr weise Aussage. So, Eindruck Nummer 1, die Grafik ist eine 11 von 10. Sag ich, wie's ist. Ja? Wir befinden uns scheinbar im 14. Jahrhundert, im Jahr 1348. Ja? Komm schon, Amicia. Ich warte. Räuber Hotzenplotz, habe die Ehre, grüß dich. Alles fit bei dir? Mir haben ja da, das ist schon direkt sympathisch, da sitzt schon mei Flauschknädel. So ein Braver. So ein Braver, ha? Na gut, dann gehen wir, das ist scheinbar unser Papa, wenn ich das so richtig verstanden hab. Also Grafik ist wirklich. Sieh dir mal Leon an. Das Raubtier aus Guyenne strotzt vor Kampfeslust. Dein Raubtier denkt wie immer mit seinem Magen. In der Hinsicht ist es dir nicht unähnlich. Vorsicht, Fräulein. Los, Leon, du wirst Beute finden. Ich glaub an dich. Mach dir keine allzu großen Hoffnungen. Ansehen? Lass uns weitergehen. Ah ja, okay. Da zentriert er quasi, oder? Okay, da zentriert er Kamera. Bei dir passt alles? Bei mir is aa soweit alles fit. Noch ein bissel massiven Muskelkater eigentlich jetzt nicht so krass in die Fieß, aber halt noch ein bissel, ja, angehitzt, sagen wir's einmal so. Die Schleife deiner Mutter ist immer noch da. Holst du das ein oder legt das Spiel? Ja, Vater, ich weiß. Wenn sie doch nur mitkommen könnte. Ja, das mein ich, bolzt du ein. Mister Price, das mein ich, bolzt du ein. Also bei mir lauft's, jetzt pass auf, nicht, dass das jetzt in OBS ruckelt, das kann natürlich durchaus möglich sein. Moment einmal, ich überprüf, ich mach einmal Double Confirming. Ja, OBS findt das Ganze nicht so sauber, wenn ich das grad so richtig seh. Pass auf. Nicht, dass man alle einen Drahwurm kriegt. Mein OBS meckert aber eigentlich nicht. Jetzt schauen wir mal, ob's im Laufe der Zeit besser wird. Wenn nicht, dann muss ich den Stream nochmal neu starten. Dann muss ich vielleicht an der Auflösung etwas ändern. Amicia, du weißt, in einer Familie. Hey, ich versuche dir etwas zu sagen. Moment. Spotty, habe die Ehre. Grüß dich. Große Autorität, Ritter de Rune. Na los, und bring zur Abwechslung mal etwas zurück. Also, wo war ich gerade? Wir alle haben Verpflichtungen. Ich verwalte diese Ländereien, deine Mutter kümmert sich um deinen Bruder und du? Ich bekomme dich kaum zu Gesicht, von Mutter ganz zu schweigen. Hör mal. Jetzt sind wir doch zusammen. Folge mir, Töchterchen. Hey, warte! Beziehungsweise, mir kannt ma eigentlich, ich glaub, ich übertreib's mit der Grafik tatsächlich ein bissel, weil ich glaub, dass hoch aa fast gelangt. Ja? Wenn's mich fragst. Weil ich hab's auf Ultra gestellt. Das kann natürlich jetzt durchaus möglich sein, dass der OBS sagt, hey, Alter, hast du einen kompletten Vollschaden. Du hast zwar einen PC, der PC, der reißt ohne Probleme, es kann aber sein, dass das OBS nicht ganz geregelt kriegt. Ja? Deswegen nehmen wir mal Einhalt vor, dass wir jetzt da mal Grafikeinstellung um eins zurückgehen. Das wird deswegen genau noch so gut ausschauen. Mag er irgendein V-Sync nicht, kann nicht sein, weil das hab ich aus. Grundsätzlich. Schalt ich bei alle Spiele aus, weil das der größte Komplettmüll ist, den was ins Spiel überhaupt einfügen kannst. Ja? Also gehen wir jetzt einfach grafiktechnisch einen Schritt zurück. Schaut immer noch aus wie gewaschen. Aha, die läuft also automatisch. Wenn Sie jetzt bitte mal kurz Feedback geben, ob's besser ist. Es sollte besser sein, hoffe ich. Wagst du es, das Tor der Prüfung zu durchschreiten? Amicia de Rune kennt keine Angst. Dieser Apfelbaum wurde zu deiner Geburt gepflanzt. Er wird zeigen, was in dir steckt. Werter Ritter, wie lauten die Regeln der Prüfung? Die heiligen Äpfel des heiligen Apfelbaums wurden vom großen Bösen verdorben. Wenn du sechs der verdorbenen Äpfel zerstörst, bis ich bis 10 gezählt habe, schlage ich dich zur Ritterin. Ich nehme die Herausforderung an. Da drüben neben dem Stamm liegen ein paar Steine. Hol sie und gib mir Bescheid, wenn du bereit bist. Ach so, man kann mit RS praktisch, da kann man quasi schauen, wo's weitergeht. Wird nicht besser. Kann nicht sein. Moment. Highlander, danke dir für dein Raid. Vorher haben wir uns noch gehört. Alles fit bei dir? Wie war dein Stream noch? Ich bin ungefähr vor einer halben Stunde rausgegangen. So, jetzt passt auf, das stört mich jetzt, dass das nicht so sauber läuft, wie mir das vorstellen. Jetzt passt auf. Ruckelt das bei allen so? Oder ist das nur bei Mister Price? Ich find nämlich, jetzt ist besser wie vorher. Wenn ich jetzt auf mein OBS schau. Ist ein Ticken besser, zwar noch nicht optimal, aber ruckt's bei enk alle oder ist das nur beim Price so? Können wir ja, wenn's nicht, nochmal eins runnergehen. Der Stream war, es ruckelt, okay. Bei dir ruckelt's aa, a klarns bissel. Ja gut, jetzt passt so. Dann hilft's eh net, dann gehn mer nochmal eins zurück. Das kann nämlich durchaus möglich sein. Wie gesagt, dass das OBS net ganz da reißt. Ja, is ja wurscht, das is ja kein Thema net. Das hängen mer hinten dran. So, jetzt pass auf. Ruckelt etwas weniger. Ja gut, dann gehn mer auf Mittel. Das hilft ja mir net. So, wie is denn jetzt? Ja, es schaut halt immer noch wahnsinnig hübsch aus, also versteh die Frage net. Es kann natürlich sein, dass das Spiel vielleicht ein bissel arg stark auf, Moment einmal, genau, jetzt kommt's nämlich groß. Hab ich für CPU-Auslastung bei dem Spiel? Das is das Nächste. Ja gut, die geht auch ein wenig nach oben. Da geht CPU-Auslastung auch ein bissel nach oben bei dem Spiel. Okay, das erklärt einiges. Aber jetzt schaut's mir um, wenn's wirklich besser war. Wenn ich jetzt auf meinen PC schau und wenn ich aufs OBS-Bildl schau, is deutlich besser. Is das feiner so, Freunde der Sonne? Können mer damit leben? Oder müssen mer noch eins runtergehen? Das soll ja passen. Ja, ich möcht ja net, dass ihr einen Stream anschauen müsst, da wo ihr einen Augenkrebs kriegt davon. Dormi, habe die Ehre, grüß dich. Es is viel runter jetzt. Genau das wollt ich hören. Ich bin fein damit, besser als eben, lass so. Gut, okay, dann haben mer das geklärt. Dann lassen mer's also so. Ja, wie gesagt, ein neues Spiel, das is immer, die ersten 10, 15 Minuten is immer so ein bissel Findungsphase, ja. Aber ich glaub, dass das ja so passt. So, wir haben. Ich beweise dir, dass ich kein Kind mehr bin. Gut, komm zurück. Stell dich hinter diesen Stamm. Von dort wirst du schießen. So soll es sein. Dann mal los. So, wie is jetzt das? So, RT. Eins. Oha. Zwei. Drei. Vier. Fünf. Weiter so, Amicia. Sechs. Sieben. Is da noch einer da, oder? Neun. Und 10. Nicht schlecht. Aber deine Schleuder macht einen Heidenlärm. Er war ein Geschenk. Von dir. Oh ja, hatte ich fast vergessen. Meine Güte, was hat er denn? Oh, er ist unflauschig. Er hat wohl einen Hasen gerochen. Hinterher, schnell! Lauf schon vor, ich komme nach. Du bist viel schneller als ich. Kann die schneller laufen? Lernt man wahrscheinlich noch. Drücke X zum Ducken, okay. Rami, alles gut bei dir? Ah, RT zum Rennen, okay, ja, da haben wir's schon. Sechs ist da. Leon, warte auf mich! Also, wie gesagt, wir haben ja jetzt grafiktechnisch zwei Stufen zurückgegangen, weil sonst bei OBS komplett die Saltos geschlagen hat. Das Spiel schaut aber selbst nur auf mittlerer Stufe, ja, wahnsinnig schön aus. Also man kann nur drüber springen, wenn man nicht sprintet. Okay. Leon! Ein Jagdhund darf seinem Jäger nicht davonlaufen. Bist noch nie auf einer Treibjagd gewesen, ha? Wo ist er hin? Ah, da hinten ist er. Leon! Was hast du gewittert? Alter, was bist du so unflauschig? Lieber Himmel, ein Wildschwein. Eine Wildsau. Amicia, hat er was gefunden? Psst. Sieh mal, ein Wildschwein. Schöne Beute. Das reicht für ein kleines Festessen. Vielleicht nehme ich meine Schleuder. Das könnte funktionieren. Aber du musst näher ran. Bleib unten und versteck dich im Gras. Wie war das nochmal mit Ducken? Bei dir passt alles, das hört man sehr, sehr gern. Aber bei mir ist soweit auch alles in Ordnung. Das ist meine Chance. Du glaubst ja wohl nicht ernsthaft, dass du mit der Stoaschleuder einen fucking Eber da schlagen kannst. Oh nein, es hat mich gesehen. Du musst dich anschleichen. Ziel auf seinen Kopf. Hä, aber wie, hä? Aber ich kann doch gar nicht. Verstehe, schieße auf den Kopf des Wildschweins. Ja, ja, okay. Aber wie krieg ich das jetzt hin, ohne dass mich der sieht? Weil wenn ich ziel, dann wittert das Ding mir. Dann müssen wir nochmal luren. Das kriegen wir eben schon hin. Jetzt pass Obacht. Vorsicht, du musst auf den Kopf zielen. Ich versuch's ja. Jetzt chillst du da hinten mal deine Kniescheiben. Ich weiß. Du schaffst das, meine Kleine. Wo ist er denn überhaupt? Duck dich ins Gras. Runter. Hä, wo ist denn die Sau? Ach, da hinten. Okay, Moment, ich hab die Mechanik noch net so ganz durchschaut. Schuss. Ah ja, okay. Lässt dich der Hunger immer so genau zielen? Ha. Der Braten ist jedoch noch nicht serviert. Nein, nein, nein! Schnell, Leon, nicht die Spur verlieren! Ja, was hast denn da gemeint, was passiert? Sigi, kannst du für den Highlander übrigens einmal einen Shoutout machen? Für den Raid. Heute Abend speisen wir wie Könige, das verspreche ich. Daran zweifle ich natürlich nicht. Nicht aufgeben, Leon! Also das is ja wohl selten dämlich jetzt, wenn du gemeint hast, dass du mit der Stoaschleider einen Eber erschlagen kannst. Also bitte. Ich komme, Leon! Wenn du es aufhältst, bekommst du auch ein schönes Stück. Leute, schaut mal beim Highlander vorbei. Ebenfalls ein bayerischer Streamer-Kollege, ist jetzt seit ein paar Wochen bei uns mit Teil der Community. Macht auch sehr guten Content, spielt momentan Horizon Zero Dawn. Lohnt sich, wenn man da mal vorbeischaut. Ja, gerne mal ein Following da lassen bei dem Kollegen. Meine Füße werden einsinken. Bitte, Dankeschön. Aha, da ist jetzt ein Sumpf auch schon. Ja, das schaut schon wieder so unschön aus. Kein Problem, Sigi. Und kein Problem, Highlander. Gern. Verzeiht's mir's, wenn ich's gern selber mal übersehe. Ja, das ist keine böse Absicht von mir. Support tut ja bekanntermaßen nicht weh. Er bellt nicht mehr. Er muss es gefunden haben. Ja, oder ist einfach aufgeschlitzt worden von der Sau. Das kann natürlich auch sein. Also atmosphärisch. Die Hose war so gut wie neu. Das wird Ärger geben. Nein, die Waschmaschine regelt. Die Bäume. Wer war das? Leon, komm her! Gibt's Schlimmeres als das zum Vergessen? Ist das Wildschwein. Aber Leon war das bestimmt nicht. Leon, komm her! Also wenn das der Hund war, dann frag ich mich, warum er's nicht vorher schon angegriffen hat. Aber das war ja offensichtlich nicht der Hund. Gibt's Schlimmeres als das zum Vergessen? Ja, schon, aber das, weißt, das gehört sich einfach für mich. Ja? Wenn mich einer raidet oder subbt oder was weiß der Teufel, was für Schandtaten da betreibt, dann soll der auch einen Shoutout kriegen. Das krieg ja ich auch bei anderen. Ja? Leon, ich bin hier. Ich komme. Wo ist er denn, der Leon? Oh nein, er winselt. Leon, wer war das? Leon! Leon! Was ist das für eine Teufelei? Wir müssen weg. Sofort! Alter, mir steht's grad anders Gänsehaut auf. Das is schnell eskaliert jetzt. Ich werde eine Jagd organisieren. Geh zu deiner Mutter. Ich muss mit ihr sprechen. Sie kümmert sich ganz sicher um Hugo. Ja, natürlich. Amicia. Er war ein guter Hund. Press F for Respect für den Leon, für den Flauschknädelhund, ja? Bitte, Dankeschön. Ich habe sie noch nicht fertig. Also, dass das jetzt so krass schnell eskaliert, hätt ich jetzt auch nicht gemeint. Seid gegrüßt, Mademoiselle Amicia. So, wo müssen wir jetzt hin? Wir müssen durch das Tor da. Die neuen Walzen müssen warten. Gibt es Ist ein Flauschdeckel. Alle sind nervös. Einige wurden in der Nacht gebissen. Dahinter stecken sicher die Engländer. Oh, Mademoiselle Amicia, wie war der Spaziergang? Die ruft nicht hin. Sag den anderen, dass sie vorerst nicht in den Wald gehen sollen. Ja, ich werde es ihnen sagen. Look at that booty! Boah, leck, hat der dicke Klöten. Bist du bescheuert? Respekt. Heiliger Horatius Sancti Sebastiani, beschütze uns vor dem Bösen, schenke uns ewige Gesundheit und halte die Pest Aha, was bist du für einer? Ah ja. Peace, my friend. Der Regen hat schon die Ernte ruiniert. Purple Dragon, danke für dein Raid und willkommen an deine... Ja, chill's halt. Was ist denn los heit? Purple Dragon, danke für dein Raid und willkommen an dich und deine Community. Für alle, die mich nicht kennen, ich bin der Bazi, wahrscheinlich, ja. Ich bin der Gamer Bazi, mir streamen ausschließlich, wie ihr hört, auf Niederbayerisch. Schön, dass ihr da seid. Wie geht's euch? Wie war eigentlich der Stream? Ja, Mini, Prof Valentine, Byte und Purple Dragon, danke für euer Following. Wahnsinn. Enker Support ist ja krankhaft. Danke, wie geht's euch? Ja. Was für ein Alert war das jetzt denn schon wieder? Ich komm nimmer hinterher, es überfordert mich grad. Vielleicht überfordert, schreibt der Price. Ja. Leute, schaut's einmal beim Purple bei oder der, bist du, entschuldige, bist du männlich oder weiblich? Es tut mir leid. Es tut mir einfach leid. Sorry. Schaut's einmal beim Purple Dragon vorbei, der wo da grad massivst mit seiner Community einergrätscht wie ein Geistesgestörter. Gegensupporten, Freunde, ja? Auch gern da mal ein Following da lassen. Bitte, Dankeschön. Wie geht's euch? Ist alles fit bei euch? Wir spielen heute das erste Mal Plague Tale Innocence, was ein Wunschgame war von der lieben Mrs. Semcrowife. Wir schauen uns das Ganze heute einmal in aller Ruhe an. Hat massivst Potenzial, ein Hauptprojekt zu werden. Mascha, das ist auf deinem Mist gewachsen, hundertprozentig, oder? Sag's gleich, wie es ist. Sabrina ist weiblich quasi. Okay. Die zweite Stufe, die, die ihr eben schon mal gesehen habt. Das hab ich mir gedacht, dass das auf deinem Mist gewachsen ist. Ja, ja. Marschall, danke dir für deinen Resub im zweiten Monat. Danke dir. Willkommen weiterhin in der Bazi und viel Spaß mit den Emotes. Gut, das ist also die liebe Mrs. Purple Dragon, okay? Die Mrs. Sabrina. Gerne mal draufschauen. Ansonsten ist hoffentlich alles fit bei euch. Und du möchtest einen Flauschknädel sehen, Mascha. Ja, das hast du mir schon angekündigt. Den kriegst du gleich. So. Machen wir gleich. Machen wir's gleich also. Und heit bitte Flauschknädel. Okay, dann kriegst du einen Flauschknädel. Als Hommage für den Leon, der grad hops gegangen ist. Okay? Kriegen wir hin. Jetzt passt zu acht. So. Machen wir da einer. Ich bin gleich wieder da. Ich besorge mir einen Flauschknädel. Ladies and Gentlemen, für alle, die wo jetzt nei han, mir hammer's gern flauschig, ja? Gestatten, Mats Oberflauschknädel seines Zeichens, ja? Er ist der Oberknädel von Flauschigkeit, ja? Er ist der Fürst der Flauschen, wenn man so sagen kann, gell? Matzi, du musst mal luren. Du musst mit Bazi Gang begrüßen, da. Da ist Bazi Gang. Ja? Das ist zauberhaft. Das ist sehr, sehr zauberhaft. Für alle, die wo heit nei da han, ja, und die wo vielleicht zum ersten Mal zuschauen, wir haben zwei Flauschknädel. Ja, das ist einmal er. Und da hinten, also da im Gehege, da ist noch einer. Das ist die Paula, die seht's vielleicht bei Gelegenheit beim anderen Stream einmal. Und ja, Flauschknädel könnt's einlösen mit Kanalpunkte. Dann zeig ich die her. Ja? Mats, siehst du aus, bist schon lang dabei bei der Bazi Gang, gell? Ja, das ist, ja, jetzt ein wenig, natürlich, wenn man wieder mal vom Fuder rausreißt, das mag er natürlich nicht, gell? Aber es hilft nicht. Manchmal muss man auch Opfer bringen können. Hilft halt einfach nicht. Ich verstehe halt einfach nicht, warum mein Chat da so dermaßen kaputt ist, dass zwei fehlt. Ich weiß es auch nicht. Das muss ich mir noch mal anschauen. Da stimmt irgendetwas nicht. Ja? Findest du das zauberhaft? Doch, du musst mir am Mikro, wenn du mal was sagen kannst, ja? Das war wirklich schön. Ja, krieg ich ein Puzzle auch noch. Das war das Zeichen, du, entweder du tust mir jetzt Gehege zu meinem Fressen zurück oder ich beiß das so ab. Okay, wollen wir noch Winke, Winke machen? Jetzt, ja, genau, jetzt drehst du weg, oder? Du Dodge. Das ist ein Säckel. So. Er ist sprachlos, ja, offensichtlich. Er ist offensichtlich sprachlos. Jetzt muss ich mal schnell schauen. So cute. Custom, habe die Ehre, grüß dich. Meine Güte, so flauschig. Ja, der ist extrem flauschig. Der ist mega flauschig. Gut, okay. Schauen wir mal, wie es da weitergeht. Boah. Das Problem ist, dass der so viel Haar hat, dass selbst ich noch was davon hab, wenn ich ihn nehm. Der hoolt auch brutal. Obwohl eigentlich der Fellwechsel schon ist, aber gut, das hilft mir nicht. So, jetzt schauen wir da mal weiter. Hast du gehört? was im Dorf passiert ist? Leute wurden gebissen, sogar Kinder. Ist das zu glauben? Es geschieht immer nachts. Als wären Hunger und Krieg nicht genug. Jetzt auch noch Vampire. Wir müssen gesündigt haben, um so bestraft zu werden. Billinger, habe die Ehre. Oh, Sina, ja. Danke. Ja, halt, wenn man mal e Woche net streamt, da bist du einfach komplett zerrissen. Das. So. Ja, is net viel passiert. Ich bin nur en Raum weitergegangen. Billinger, habe die Ehre, grüß dich. Endlich von der Schul daheim. Na, Gott sei Dank. So, jetzt is die Frage, muss ich über die Leiter nauf wahrscheinlich, oder? Ja. Was is das jetzt? Das is Kiech, oder wie? Dieser Duft wärmt mir das Herz. Es ist nichts Besonderes, aber es wird dir schmecken. Also mir bestimmt. Was soll jetzt das sein? Na gut, okay. Ich mag's, glaub ich, gar net wissen, was das is. Auf alle Fälle, da gibt's e Brot. Das is gut. Immerhin e Brot haben's. E frisches. Billinger, alles fit bei dir? So, und die Mutter lebt jetzt am Turm drum, oder wie seh ich das? Achso, mir haben falsch. Ja gut, okay. Kann man da obi springen? Ach, okay, springen kann man in dem Spiel also net. Ja, okay. Gut, wieder was gelernt. Mir haben ja scheinbar irgendwo falsch abbogen. Also da müssen wir auf alle Fälle net her. Oh, Mademoiselle Amicia, ich habe euch gar nicht gesehen. Hallo, guten Tag. Ich bin grad an enk vorbeigerennt, is blink gegangen. Oh. Mir haben ja von da einerkommen, mein ich, oder? Is das im Bereich des Möglichen? Haferbrei wahrscheinlich. Ja, gut, das kann das auch. Ach, siehst du, da haben wir Treppen übersehen, deswegen. Ja, passt soweit alles. Mir regt nur immer wieder auf, dass ich e Stund dran stoh, was? Dran stoh am Bahnhof warten muss, bis mein Bus kommt. Ja, das kenn ich von früher auch. Alice, warst du bei meiner Mutter? Aber jetzt bist du ja daheim. Genieß deinen Feierabend. Möchtet ihr sie sehen? Es ist wichtig. Schmalzen Sie los. Gut, in dem Fall, ich muss euer Zimmer noch richten. Ich habe euch übrigens etwas aufs Bett gelegt. Seht es euch an, wenn ihr mögt. Oh, danke. Was hast du denn aufs Bett gelegt? E Matratzen oder was? Nein. Oh, Cutscene, Freunde. Mutter? Du sollst hier doch nicht hereinkommen. Ja, aber etwas hat Leon im Wald angegriffen. Ich würde mir deine Abenteuergeschichten wirklich gerne anhören, doch Aber es ist wahr. Leon lag winselnd am Boden und dann wurde er. Psst. Bleib hier bei deinem Bruder. Was? Warum? Was geschieht hier? Schließ die Tür hinter mir und öffne nicht die Fensterläden, egal was geschieht. Aber Hugo. Er ist nicht ansteckend. Ich weiß, du kennst ihn kaum. Aber das macht nichts. Vertrau mir, Amicia. Ja, Mutter. Da hat's irgendebbes, wenn's mich fragst, ja? Die Mama is net ohne Grund so unflauschig zu uns, ja? Irgendwas is da im Busch. Lass mich raten, sie stirbt auch noch. Ich hab keine Ahnung. Abgesehen davon, ja, wenn irgendwer meint, er muss spoilern, ja, dann kann's sein, dass ihr mit Konsequenzen zum Rechnen habt. Ja. Bei so Storyspiele bin ich da äußerst giftig. Aber ich glaub einmal, dass das keiner tut. Ja. Ihr seid alle anständig. Wollt's nur der Vollständigkeit halber mal gesagt haben. Verschlossen. Aha, die is zu. Okay. Die is auch zu. Spoilern is für Lulus, richtig. Das is wie e Geschwür. Einfach unnötig. Oh, da haben wir e Bichel. Kann man da lesen? Is net so, als dass ich in meinem Leben schon mal irgendwas gelesen hätte. All diese Tränke. Mutter, wirst du ihn jemals heilen können? Aha, die Mama scheint eine Art Ärztin zum sein, ja? Die mit Kräuter hantiert, maybe, I guess. DJ Carsten, danke für dein Following. Grüß Gott. So, jetzt schauen wir mal. Oa Schreibtisch klangt net, da brauchen ma noch en zwoaten dazu. Wie lange ist er schon hier? 4 Jahre? 5? Lass mich raten, du hast den Jägermeister erfunden. Die grüne Flaschen is suspicious, wennst mich fragst. Aber gut. Wo ist er? Hugo? Aha, der Hugo hat sich scheinbar verzogen, okay. Oder er is in der Kissenburg, das kann natürlich auch möglich sein. Sechst das da. Kinder der 90er wissen einfach, was Sache is. Ich bin's. Deine Schwester? Amicia. Hallo. Wir kennen uns nicht so gut. Mama wird bald zurück sein. Los, mach schon. Hat er gesungen? Nein, Señor Nicolas. Er hat zwei Männer getötet. Wo ist er? Zum letzten Mal. Wo ist euer Sohn? In guten Händen. Is jetzt net dei Ernst. Durchsucht das Haus. Warum eskaliert denn das Spiel so krass? Ist das Mama? Warte, drücke, um nach Hugo zu rufen. Hugo, komm her. Was ist denn? Oh Gott, da is Fällen vorprogrammiert. Das sag ich enk, wie's is. Dass du hier bist, Kleiner. Ich habe keine Zeit für Spielchen. Wo haben sie ihn versteckt? Los, jetzt! Wo ist Mama? Ja, wohin denn? Ach so, aus der Tür aus, oder was? Ja gut, dann schleichen wir uns halt da mal um. Du bist auch grad cool, weil du Rüstung hast. Oh, da muss man doch net raus. Uah, wo muss man denn hin? Ich versteh die Frage net. Ach, da. Oh, Bazi, da, nemm da mit deinem Kopf einschalten, das. Ha? Das war ja einmal was. Bleib unten. Hugo, ich bin's, Gabrielle. Komm schnell her. Hey du, was zum Teufel treibst du da? Na los. Wo ist der Kleine? Hä? Lasst ihn in Ruhe. Alter, han die behindert oder was? Er gehört der Inquisition. Er ist doch nur ein Kind. Wichterli, grüß dich. Habe die Ehre. ESC hupst. Ja, genau. Die han alle geschubst. Hört auf! Noch eine. Das wird sich klären. Nein! Ich flehe euch an! Hugo ist nicht hier! Bruh, what the fuck? Was is denn los mit einer? Doch einfach. Also, wo ist Hugo de Rune? Die han alle en Schaden. Hey, was han wir mit denen? Was is denn mit dem Burm? Amicia, was ist hier los? Mutter. Ich muss Mutter finden. Sie wird es wissen. Oh mein Gott, Louis. Macht es dir etwa Spaß, mich so durch die Gegend zu scheuchen? Bitte. Alt eigentlich, aber Wir müssen weiter. Nicht. Schau mal, was vom Kriegsrecht gehört. Dienen einer höheren Macht. Nein, nein. Nein, Amicia. Wir müssen weitergehen. Muss ich dir wieder wehtun? Ich weiß es nicht. Ich kümmere mich hier nur um die Wäsche. Hör zu. Ja, die Richterli, die komischen, die Ritter da, die han da ganz schön unflauschig, du, sag ich dir schon. Nichts sagen. Madame Beatrice ist ein guter Mensch. Können wir net rennen einfach? Also, etwas, warte mal. Das Spiel ist sehr schön. Ich spiel's zum ersten Mal und ja, es schaut verdammt gut aus. Wir haben nur auf mittlerer Grafikstufe. Oh, das war ein Fehler, glaub ich. Wen haben wir denn da? Wo wollt ihr zwei denn hin? Oh, Kinder. Okay, jetzt möchte ich wissen, was hat der? Was geschieht hier? Alles wird gut. Hört ihr? Kommt mit mir. Hugo, nimm die Hand deiner Schwester. Ich gehe zuerst und ihr folgt mir einfach. Verstanden? Wir müssen durch die Gärten. Amicia, nimm deinen Bruder an die Hand und folge mir. Aber leise, ja? Ja. Ja. Wachen, versperrt die Ausgänge. Okay, entweder hat er so e schlimme Krankheit, dass se en verfolgen und umbringen mängen, oder er hat irgendeine besondere Fähigkeit. Wartet. Mama. Okay, das erinnert mich jetzt grad so e bissel an Assassin's Creed tatsächlich, wenn du so in die Gebüsche rumschleichst. Hey, ich hab noch einen. Wer ist das? Der Gärtner. Kennt die Familie gut. Sagt, dass er die Kinder hat aufwachsen sehen. Ja, der Kleine liebt Blumen. Ich hab ihm oft welche gebracht. Blumen? Pah, mehr hast du nicht zu bieten? Ergreift ihn. Stellt sicher, dass er alles erzählt, was er weiß. Nein! Hat geklappt. Versteckt euch. Ich arbeite schon ewig hier. Sie sind wie meine eigene Familie. Von mir erfahrt ihr nichts. Fahrt zur Hölle! Ach, wirklich? Du zuerst. Ja, Rücken am Bandschelle hat noch nie geschadet. Gebe dir Bedenkzeit und komme später wieder. Und du, stirb nicht, bevor du mit mir geredet hast. Ja, dann hätt ich ihn halt aa net verwundt, ha, du Ochsenkopf, du. Feiglinge. Ach, hör auf. Wir müssen hier hoch, Amicia. Hilf ihm. Ich helfe dir hoch. In Ordnung? Na gut. Vorsicht beim Runterklettern. Ja. Ist kein Freund der Inquisition. Ein kleiner Junge und ein paar Bauern. Wie lange kann das dauern? Sag uns, was du weißt. Vorsicht. Sie sehen uns. Wir müssen hier weg. Wenn ich auf die Helme in der Kiste dort ziele. Deine Schleuder wird uns noch verraten. Ich kann's ohne Schleuder versuchen. Hä, wie jetzt? Ach so. Hä, was? Halte LB gedrückt, um leiser zu sein, um Geschosse mit der Hand zu werfen. Okay. Und wie kann ich da jetzt? Ach so, weil ich kann net. Ah. Natürlich sollt ma halt Stoaner haben, wenn ma etwas werfen möcht. Dieses Geräusch. Gut, gehen wir. Von da drüben. Aha, die Gockelmänner han aa davon geflogen, das is gut. Au, mein Kopf. Atmen, Hugo, wie ich es dir gezeigt habe. Was hat er denn? Seine Krankheit ist ausgebrochen. Wir müssen uns beeilen. Was ist mit dem Jungen? Er versteckt sich, aber Seigneur Nicolas ist ihm schon auf den Fersen. Er ist die rechte Hand des Gehen wir. Ich sehe nach. Okay, hat er Migräne oder wie? Nichts. Ich sollte mich beruhigen. Wir kommen nicht weiter. Mutter. Wir könnten vielleicht einen Topf werfen. Meinst du? Das Geräusch wird ihn ablenken. Dann schleichen wir uns vorbei. Na schön. So, wart einmal, halt, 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 halt. Wie kann ich denn da jetzt, wie kann man denn? Du hast einen Topf aufgehalten. Ach so, ja, ah, okay, ja, ja. Irgendwo versteckt ihr immer ein paar Münzen. Dieses Geräusch. Das sehe ich mir besser an. Ja, dann gehen wir hier zu dem Topf. Mehr Töpf is mehr gut, Freunde. Merkt sich das. Oh nein, nein, nein. Ganz ruhig. Halt meine Hand gut fest. Von der anderen Seite verschlossen. Mutter, da ist ein Loch in der Mauer. Ja, Hugo, es tut mir leid. Ich weiß, du hast Angst. Aber wenn du da hindurchkriechst, kannst du die Tür für uns öffnen. Wir passen da nicht durch. Was liegt dahinter? Konzentriere dich auf die Tür. Du bist ein tapferer Junge, das hast du schon oft bewiesen. Amicia wird dich loslassen und du kriechst hindurch. Verstanden? Ist gut. Hugo kann sich durch enge Räume zwängen. Drücke Steuerkreuz und Home, um ihn zu bitten, hineinzuschleichen. Ja, dann schleich einmal. Schleich einmal. Gut gemacht. Ah, braver Bua. Nimm meine Hand. Los. Du kannst herkommen. Ich komme. Wartet. Okay, der kommt überraschend. Winselt läuft auch nicht schneller, Junge. Okay. Mama, wo müssen wir denn hin? Kommt mit. Ach so, einfach da unten durch. Okay, alles klar. Wenn sonst weiterhin nix is. Folgt mir. Wo is der andere jetzt? Warte, ich komme. Amicia, du musst ihm nächstes Mal helfen. Tut mir leid, ich. Au, mein Kopf. Mama. Was ist los mit ihm? Los schon, ein Anfall. Hör auf meine Stimme, Hugo. Du weißt, was zu tun ist. Meine Augen, mein Kopf. Hör mir zu. Ist das Migräne, was der hat? Denk an die Wolke beim Ein- und Ausatmen. Ein, aus. So ist es gut. Langsam. Mutter, wir müssen weiter. Gib ihm ein wenig Zeit. Alles wieder gut, Hugo? Ich glaube schon. Dann müssen wir weiter. Nur Mut, Liebling. Besser? Es gibt was Besseres wie Migräne? Folge mir. Leise. Ja. Wo ist denn die Mutter jetzt hin? Hat sie den Luft aufgelöst, oder was? Ach, da hinten ist, okay. Oder übernatürliche Kräfte, ja. Hopp, so geht das. Ach so, keine Migräne. Okay, ja gut. Kann die Mama mal warten auf uns? Was ist denn mit ihr? Ach so, du bist ja da. Okay. Ich bin einfach nur blind. Er ist langsamer als wir. Da drüben sind Töpfe. Ich könnte hinüber und sie ablenken. Allein? Ja, dann habt ihr mehr Zeit. Ihr müsst warten auf mein Signal. Hä, wie jetzt? Ach so, ich muss da. Ah, ich versteh die Frage schon. Da hinten die Töpfe klauen und in den Busch da rein, da an den Topf dann da hinten hinwerfen. Ja, ja, okay. Das kriegen wir hin. Gut, wenn ich das vorher gesehen hätt, dass man mir. Wart einmal, die han jetzt. Wo han denn die jetzt? Beziehungsweise, wo gängen denn die dann lang? Jetzt pass Obacht. Ach so, ja, ja, okay, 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 okay. Gut zielen. Mutter und Hugo brauchen Zeit, um durchzukommen. Ja, da werfen wir mal ganz weit da hinten hin, dass er ja beschäftigt ist, der Zipfel-Adam. Lass dich du jetzt einmal wieder um. Danke. Ich muss ihnen Bescheid geben. Psst, kommt her. Wir kommen. Presto, auf geht's! Zeit ist Geld und Geld haben wir nicht. Beeilt euch. Wow, das war aber eng. Gut gemacht. Bist du bescheuert? Hier lang. Nichts. Das Gartentor. Hier sollten wir rauskommen. Da ist noch eine Wache. Die Vogelscheuche. Die habe ich oft für Zielübungen verwendet. Aber Ach, da hinten steht. Er wird hier entlang kommen. Ja, aber wir können warten, bis er wieder weg ist. Gut, überlass das mir. Ah, I see. It's kind of a tutorial level, okay. Was war das für ein Geräusch? Ah, it's a Vogelscheuche, it scheichs Vögel. Los. Na gut. Jetzt. Okay, ich seh schon, die Stealth-Areale, die sind sehr tricky. Ihr lebt! Hier entlang! Hier entlang! Folgt mir! Nice! Gefällt mir bisher. Mein Schatz. Los, versteck dich. Schnell! Oh oh, der Master Chief Ritter. Madame, Sie kommen. Amicia, du musst deinen Bruder zu Laurentius bringen. Dem Doktor? Ja, er half mir mit Hugo. Er wird sich um euch kümmern. Und was ist mit dir? Du musst mitkommen. Du brauchst mich nicht, Amicia. Du bist... Doch, ich brauch dich. Ich brauch dich. Schnell jetzt! Folgt dem Fluss! Er führt euch zu Laurentius. Mutter, nein! Aber hat der uns jetzt getroffen? Aha. Okay, hat Mama durchgebohrt. Komm mit, schnell. Tötet die Schwestern, den Jungen! Soldaten, hier lang! Was ist los? Wo ist Mama? Entkomme der Inquisition. Später nach. Wow. Lauf, so schnell du kannst. Seid vorsichtig, verflucht, tut den... Die Erde bebt. Amicia, der Boden bewegt sich. Lauf weiter. Sie sind direkt hinter uns. Schneller! Sie sind hier lang! Ja, der ist getriggert. Aber wo laufen wir hin? Irgendwie hab ich so das Gefühl, dass uns die erwischen müssen. Das geht nicht. Sie dürfen uns nicht schnappen. Wo sollen wir nur hin? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Irgendwas ist da am Boden. Hey, die verrecken alle. Werden wir sterben? Nein, wir müssen sie loswerden. Oh nein, sie sind überall. Hey, der hat uns... Okay, Amicia ist gestorben. Neustart vom Kontrollpunkt. Okay. Tötet die Schwestern, den Jungen brauchen wir nicht. Soldaten, hier lang! Was ist los? Wo ist Mama? Sie kommt später nach. Lauf, so schnell du kannst. Seid vorsichtig! Okay, der kann uns also aa einholen. So is jetzt net. Okay, alles klar. Uah. Lauf weiter. Jetzt weiß ich ja, wie er uns einholen kann. Aber wo laufen wir hin? Wo soll man laufen? Die mit die Speere, die wo uns die im Weg einwerfen, die blocken uns also quasi, okay. Und Mama suchen. Deswegen hat uns der jetzt erwischt und wird uns aa jetzt nochmal erwischen. Sag ich schon. Wo sollen wir nur hin? Ich weiß es nicht, ich weiß es nicht. Irgendwas ist da am Boden, Amicia. Werden wir sterben? Nein, wir müssen sie loswerden. Oh nein, sie sind überall. Was sollen wir tun? Zum Fluss müssen wir uns quasi, oder? Okay. Tief Luft holen. Motze, komm her. Akt 2, die Fremden. Also, wie schaut's mit das Akt an? Das Dorf liegt in dieser Richtung. Dort sollte uns jemand helfen können, Laurentius zu finden. Hugo. Hugo? Das wird Mama nicht gefallen, dass ich ins Wasser gefallen bin. Is, glaub ich, in dem Fall net schlimm. Dann sagen wir ihr es einfach nicht. In Ordnung? Komm, zuerst müssen wir trocken werden. Also, wir haben jetzt ungefähr e Dreiviertelstunde im Spiel. Und ich muss sagen, bisher liefert das Spiel ganz massivst stabil ab, muss ich sagen. Wie taugt's denn euch so? Was halten wir denn davon? Gut, für die Leute, die wo's kennen, is jetzt natürlich nimmer ganz so spannend, ja. Aber für mich, wo's blind is, muss ich tatsächlich sagen, Story-Eintritt fesselt tatsächlich sogar schon. Ja? Also ich bin jetzt schon so ein bissel angefixt, dass ich sag, jetzt tat's mich schon interessieren, wie's ein wenig weitergeht. Ja? Also so is jetzt net. Es is halt aa emotional stark gemacht. Also Atmosphäre und, ja, also Atmosphäre bringt sehr gut um und das Spiel scheint doch aa gar kein Blatt vorm Mund zu nehmen. Also ich hätt jetzt ehrlich gesagt nicht damit gerechnet, dass das überhaupt so eskaliert. Ja. Ich hätt eigentlich gedacht, das is mehr so ein bissel ruhiges, ein wenig mehr so Rätselspiel. Also wird's wahrscheinlich aa sein. Geh ich sogar davon aus. Aber dass er so massivst eskaliert, also im Sinne von, ja, dass da mal die Leute angestochen werden und was weiß ich, hätt ich jetzt tatsächlich net damit gerechnet. Muss ich ganz ehrlich sagen. Wie is die Steuerung? Hey, tatsächlich angenehm. Es geht sehr flüssig von der Hand. Also ich spiel's ja auf Controller, ja, weil ich ja Maus- und Tastaturlegastheniker bin. Aber an und für sich is die Steuerung sehr, sehr gut bisher. Also es is net irgendwie kompliziert gemacht oder sonst. Geht wirklich schön. Is simpel gehalten. Bisher. Bis ich mal wieder das erste vergiss. Ich weiß es nicht. Ich will im Moment nicht darüber nachdenken. Wir bitten Laurentius, uns zu Mama und Papa zu bringen. Ja, natürlich. Wichterli, kennst du die Spiel quasi aa schon komplett, oder wie? Oh, da is ein Gockelmann. Da gibt's Hähnerbrust. Da schaust her. Oh, Äpfel. Hugo, jetzt nicht. Aber nicht anfassen, die sind alle verdorben. Is da grad ein Hähn geflogen? Jetzt ans Essen denken. Oder hab ich mich da jetzt täuscht? Ganzen Tag en Kopf in der Scheiße, ja? Aber besser das wie en ganzen Tag Scheiße im Kopf. Was? Nur gesehen, nie selbst gespielt. Ah ja, okay, alles klar. So, was haben wir jetzt da? Ja, ein wenig Holz für e warme Stumm. Ja, gut, okay, da essen wir nix. Da gehen wir weiter. Kein Wunder, dass die Henn so fett is. Rauch. Danke für dein Lurk, Fichterli. Vor 400 Jahren hätten noch fliegen können. Die Evolution ist vorangeschritten. Aha. Aber wo sind wir jetzt da hin? Verzeihung, bitte wartet doch, Madame. Ah, die haben wohl Schiss vor uns. Die waren ängstlich. Verzeiht, ich bin die Tochter von Seigneur Robert de Rune. Wir wurden angegriffen. Wir brauchen Hilfe. Bitte, es ist so kalt. Heerst, mach die Tür auf! Bist deppert. Jemand hier? Ich bin mit meinem kleinen Bruder hier. Das Anwesen der de Rune wurde angegriffen. Ich flehe euch an. Bitte helft uns. Wir sind nass und hungrig. Ach, der andere klopft jetzt auch von allein, oder was? Ah ja. Hat das einen historischen Hintergrund? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Weiß ich nicht. Ich weiß von dem Spiel bis dato gar nichts. Ich spiel das heut zum ersten Mal, ich hab außer dem Trailer nichts gesehen. Ich weiß nicht, ob's einen historischen Hintergrund hat. Es geht irgendwie um Ratten. Sieht man im Trailer und auch im Menü. Also kann's vielleicht die Rattenplage sein vom 14. Jahrhundert, wenn's da eine Rattenplage gegeben hat. Ich kann das nicht sagen. Ich weiß nicht. Ehrlich nicht. Da kann vielleicht der Mister Motzog oder Misses Samcrowife ein bisschen Aufschluss geben, ob's geschichtlich irgendeine Relevanz hat. Ist hier jemand? Wir brauchen Hilfe. Es macht niemand auf. Was ist nur los mit ihnen? Das kann er schon sagen, was los ist mit denen, weil wenn er den ganzen Tag verderbte Ware, Fisch und Kürbis und Äpfel frisst, dann bin ich irgendwann einmal lästig. Ja? Da, wer frisst denn sowas freiwillig? Kannst du vergessen. Da war ich auch zintig. Sag ich dir, wie's ist. Ist ein wenig angelehnt, okay? Ich kann's nicht glauben. Sie verstecken sich. Wir haben zu lange gewartet. Ich sagte dir doch, wir müssen weg. Und wo sollen wir hin? Da ist jemand. Das ist eine Geschichte aus der Pestzeit. Wir sind alle tot, bevor das hier vorbei ist. Sieh mal, da hat jemand was auf die Türen gemalt. Na, na, koa gute Idee. Das bedeutet, dass sich in diesen Häusern Kranke befinden. Du darfst nichts anfassen. Oh, siehst du's doch. Sie dürfen nicht nach draußen. Die Sache ist viel ernster. Wir könnten uns anstecken. Also lauf nicht überall herum. Ist gut, tut mir leid. 1348 spielt die Handlung und die Orte gibt's, soweit ich weiß, auch, aber der Rest ist ziemlich offen. Okay, ja, 1348 hat man vorher in der Eröffnungssequenz gesehen. Darum verstecken sich alle. Hier riecht's nach Gegrilltem. Gibt's hier ein Fest? Hört sich nicht nach einem Fest an. Oh, ich glaub, dass da. Ja, das war so klar. Das war doch klar, dass da irgendwer verbrennt wird, oder? Mein Gott. Ihr! Ich flehe euch an! Holt Hilfe! Ich will verdammt sein. Da ist der Rest von ihnen. Was? Nein, wartet! Wir suchen nur nach jemandem. Und ihr habt ihn gefunden. Eure verdammte Musik hat das dreckige Ungeziefer herausgelockt, das unsere Kirche überrannt hat. Das Geschmeiß, das unsere Kinder angegriffen und ihnen das schwarze Übel gegeben hat. Jetzt steht ihr Konrad Malfort gegenüber. Und ich sage euch, das ist das letzte Dorf, das ihr infiziert. Amicia! Komm schon! Aha, müssen wir wieder mal laufen, okay. Was ist los, Amicia? Na, Motzog, du hast dich verhört. Warum sind sie so wütend? Es ist um Grillfest gegangen. Wir müssen uns verstecken, Amicia. Hier, los, rein da, schnell! Lass mich raten, das ist ein Haus mit Grangert. Hundertprozentig. Hier ist alles ruhig. Er wird uns bemerken. Rühr dich nicht. Ich muss nur warten, bis sie sich zeigen. Dann schnapp ich sie mir. Ah, der muss sich jetzt aber erst einmal umdrehen, der Charlie Brown da oben, weil sonst kann ich nämlich da nicht die Töpfe. Mrs. Fichterli, du bist Gusseisenbeauftragte, ja? Was soll dieser Lärm? Geht der do obba? Ah, okay. Der geht do obba. Geh, du, pack du do mol hinten ei, weil sonst. Das is aa Rest. Naa, das is net High Peak. Das is Gefräßig. Das san zwo Paar Schuh. Du verwechselst do was massivst. Komm. Ah, du Blindgänger. Nichts. Dem haben wir es gezeigt. Uah, da muss ma wieder laufen. Wo sollen wir lang? Komm, lauf so schnell du kannst. Da, die Mauer. Sie kommen. Schnell, schnell. Wir hätten nicht herkommen dürfen. Warum tun sie das? Sie glauben, dass wir das Böse hergebracht haben. Wir müssen hier irgendwie raus. Ja, das werd jetzt nimmer ganz so einfach sei. Ja, Moment einmal, Sigi, das waren ja keine Hexen. Was kann ma da jetzt tun? Los, schieben wir sie. Ja. Ey, wa, wa, wa? Ach so, okay. Die muss ma. Ah, ja, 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 I see, I see, I see, I see. Wart einmal, kann ma die net anders nemme? Hey, die Steuerung check ich grad net so ganz. Ja, los, los den einmal. Ach so, okay. Ja, Moment. Bei den. Wir müssen schieben. Na gut, kein Mucks. Hä, wie funktioniert denn die Steuerung bitte? Hä? Ah, ma muss eidrucken. Jetzt san ma beieinander. Okay, okay. So, lass ma da mal aus und nemme ma's von der anderen Seite. Ja, gut, okay. Das is die Steuerung lernen, das is ja wieder ganz was anderes. Ah, jetzt, Alter, da schaust her. Gut, jetzt können wir raufklettern. Da kommst du aber jetzt hoffentlich net allein uff. Okay, ja gut, dann. Ja, da brauchen ma wahrscheinlich auch wieder da die Kiste dahinter. Und da muss ma wahrscheinlich da dagegen werfen. Sag ich doch, wie's is, oder? Die Kette sieht nicht sehr stabil aus. Aber das ist ganz schön laut, oder? Hast du eine bessere Idee? Wart einmal. Ach so, da muss ma das freie Ziel nehmen. Okay. Oh. Hat bestimmt keiner gehört. Schieben wir. Na gut. Halt, andere Richtung, andere Richtung. Na, andere Richtung, sag ich. Okay, hab die Steuerung doch net heraus. Hey, kannst du die jetzt net umdrehen, oder was? Möchtest du mich verarschen? Hilf mir beim Schieben. Ja. Kreuztasten. Na, die kann ich gar net bedienen. Okay. Einziger Punkt bisher, der wo jetzt ein wenig hakelig is, is das mit den Kistenschirmen im Analogstick. Das is ein bissel sehr komisch gemacht. Das check ich net ganz, weil vor allem, obwohl ich nur nach hinten druck, dreht er die Kisten jetzt auf einmal einfach um. Das versteh ich jetzt noch net so ganz, aber das is ein wenig sehr seltsam gemacht. Aber ansonsten is die Steuerung bisher eigentlich okay. Aber, hä? Hä, warum is das so gelöst? Ich versteh die Frage net. Ja, wie drahst du jetzt da gezielt um, is die Frage. Moment einmal, wart einmal, bleib du da mal stehen. Jetzt pass auf. Hilfst du mir beim Schieben? Natürlich. Ja, okay, das is. Hä? Ich check's net. Is einfach, is egal, ich check's einfach net. Pfeiltasten? Na, der mit den Pfeiltasten geht net. Es geht nur am Analogstick. Ja, okay. Is eh wurscht. Das muss ich irgendwie nochmal selbstständig dann irgendwann, da mach ich vielleicht einmal en zwoaten Spielstand und schau mir das nochmal genauer an. Jetzt müssen wir wahrscheinlich wieder laufen, oder? Wir haben es geschafft. Wir können jetzt weg, oder? Wenn sie uns nicht erneut finden. Aber du hast deine Schleuder. Du kannst uns beschützen. So einfach ist das nicht, Hugo. Oh. Es schaut halt alles gleich aus. In der Stadt oder in dem Dorf, was auch immer das is. Fremdlinge! Oh nein, schnell, schnell! Mei, weil die Oma jetzt da oba schreien muss, oder? Die sieht nicht sicher aus, Amicia. Wir haben keine Zeit. Sie wird nicht halten. Ja, das war klar. Hab ich doch gesagt. Hugo, wo willst du hin? Lass mich hier nicht zurück. Amicia, komm her, auf diese Seite. Da bist du ja. Ich hab was zum Raufklettern gefunden. Gut gemacht. Ich werde sie herunterholen. Pass auf. Und der Kleine schiebt die Kiste jetzt allein, das is aa gelogen, oder? Na los, komm schon. Ah ja, der schiebt das wirklich allein. Hier, gut gemacht. An ihm is ein Hulk verloren gegangen. Ich hatte solche Angst. Tut mir leid wegen der Leiter. Mein Fehler. Du hattest recht. Wir müssen nach Hause. Das geht nicht. Nicht ohne Laurentius. Oh Gott, was war denn das? Amicia, versteck dich. Und? Wo zum Teufel sind sie? Konrad, wir haben das Gebiet umstellt. Vor ein paar Minuten waren sie noch hier. Ihr beiden wollt das gesamte Gebiet umstellt haben? Ach, da unten er, okay. Ruft die anderen und sperrt die Straßen. Wenn ich die Belger erwische, werde ich sie Stück für Stück in die Hölle zurückschicken. Die kommen hier nicht lebend raus. Ja, zu viel Muskelmasse verringert die Hirnmasse, mein Freund, ja? Is net immer schlau, mit dem Hammer durch Gegend zum schwingen. Oh, leck mich am Arsch. Achtung! Den Verstand verloren. Da, tu mir du den Stor da her. Da. Mach mal Bim Bim. Ich hab was gehört. Sehen wir mal nach. Mach keine Dummheiten. Oh. Oh, ich glaub, I'm screwed. Rein gar nichts. Oh. Rein gar nichts. Hä? Ach du, wenn du. Ah, okay, ja, ja. Okay, das hab ich. Du, wenn's en kleinen Mucks tust, wenn du die nur minimalst bewegst, dann triggert der sofort wieder. Okay, gut, wieder was gelernt. Wieder was gelernt. Kriegen wir schon. Konrad hat nach dem Tod seines Kindes den Verstand verloren. Kriegen wir ihn schon hin. Wir müssen Unschuldige verbrennen, Kinder jagen. Und währenddessen verbreitet sich die Pest im Dorf. Ach, der steht da unten ursprünglich, oder wo? Ah, okay. Bestimmt kamen sie aus der Kirche zusammen mit dem anderen Abschaum. Was war das für ein Geräusch? Jetzt bleibt nämlich der da unten nämlich stehen und ich kann da umschleichen. Siehst du das da? Der ist nämlich vorher da oben gestanden. So, da haben wir jetzt en Topf. Und den müssen wir jetzt da wegbringen. Das heißt, wir werfen das Ding einfach mal da auf. Oder da umme. Das mein ich, war da umme fast sogar gescheiter. Jetzt pass auf, wacht. Ja, das werfen wir ihm da rein. Was zum Teufel war das für ein Geräusch? Ja, geh du da mal hin. Mehr Geräusche sind mehr gut für die. Siehst du das da? Wird ihm schon. Nein, nicht schon wieder. Oh, schon wieder laufen? Warum denn? Was jetzt? Ich weiß nicht. Aha, du bist meine, sag ich von da. Oh nein. Schnell, bitte. Ich versuch's ja. Laufen ist gut für die Fitness, ja. Das hält sie nicht lange auf. Schnell, schnell. Sie wissen, wir sind hier. Aha, da ist natürlich. Ja, und jetzt? Houston? Aha. Okay. Hugo, du musst da durchklettern. Mach mir auf. Na gut. Da ist ein Brett davor. Ja, tu das Brettel weg! Ich versuche es. Beeil dich. Schnell, Hugo, bitte. Ich schaff's. Hugo, er ist hier. Hugo, tu doch was! Ja, Zeit wird's. Ich kann nicht mehr, Amicia. Du laufst jetzt. Weiter, nur noch ein kleines Stück. Eine Sackgasse. Wir sind erledigt. Eine da ins Haus. Scheißegal, wenn du da. Oh, leck mich am Arsch. Ja, wo denn? Ach, da. Okay, sehr gut. Die Oma is flauschig. Das is gut, die is flauschig. In diesem Viertel wütet die Seuche besonders schlimm. Wo sind sie? Wir sagen Konrad, wir haben sie verloren. Ich bleib nicht hier. Hier seid ihr sicher. Hier werden sie niemals nach euch suchen. Ihr seid ja nass bis auf die Knochen. Oben habe ich frische Kleidung für euch. In einer Truhe im Schlafzimmer. Seid ihr sicher? Vielen Dank. Endlich einmal irgendeine flauschige Person. Das is eine flauschige Oma. Spotty, danke für dein Lurk. Viel Spaß weiterhin. Mod sagt, da sieht man mal wieder, dass du wieder überhaupt nicht aufpasst hast. Ja, schau noch mal in Discord rein, ja, dann weißt, wie der Command wirklich geht. Siehst das da? Der Sigi passt auf, siehst das da? Was kannst du eigentlich? So, okay. Schauen wir mal. Was soll man jetzt eigentlich tun? Jetzt hab ich nicht mitgekriegt. Wir sollen uns wammen, mein ich, oder? Oder oben neue Klamotten holen. Okay, Klamotten sollten wir uns holen. Ah ja, genau, okay. Du kannst auf Sub anschalten, das unterlässt du bitte, ja? Das ist besser. Und bei dir? Wir müssen Mama finden, Amicia. Nein, noch nicht. Erst müssen wir zu Laurentius. Das ist dumm. Sie werden uns fangen. Hugo, wir tun, was sie uns gesagt hat. Hörst du? Hugo, warte! Ah, vorpubertierende Kinder. Irgendwie erinnert mich das Outfit so ein bissel an die Aloy. Ich kann mir auch nicht helfen. Mir taugt's bis jetzt. Hey! I'm impressed. Bisher. Also, wie ich vor Viertelstunde oder 20 Minuten oder so gesagt hab, Atmosphäre bringt das Spiel brutal gut um. Es switcht da relativ schnell von Stealth into Panic. Ja, das muss man auch dazu sagen. Aber die Sequenzen, die Stealth-Sequenzen haben ziemlich cool gemacht. Sie haben meinen Enkeln gehört. Oh, ich heiße Clervie. Ich bin Amicia. Und das ist Hugo. Bedank dich, Hugo. Vielen Dank. Clervie, was geht hier nur vor sich? Die Pest. Die Krankheit hat sich vor einigen Tagen hier ausgebreitet. Es ist entsetzlich. So viele sind gestorben. Wo sind eure Eltern? Zu Hause, sie warten auf uns. Wir suchen nach einem Doktor. Laurentius. Oh, Magister Laurentius. Ja, der Mann kam her und hat im Hospiz ausgeholfen. Die Mönche wissen vielleicht mehr, aber... Was? Sie wurden lange nicht mehr gesehen. Keiner nähert sich mehr der Kirche. Aus Angst. Wir haben keine Wahl. Wir müssen nachsehen. Ihr werdet dort umkommen. Aber niemand hört mehr auf die alte Clervie, also. Ich sehe, du trägst eine Schleuder. Du wirst sie brauchen, aber so taugt sie nicht viel. Geh in den Hof. Dort findest du ein paar neue Lederstreifen. In der Werkstatt nebenan kannst du sie reparieren. Hab Dank für die Hilfe. Du kannst das Werkzeug bei der Werkstatt nehmen. Ja, ja, ist schon gut. Warum hab ich jetzt irgendwie so das ganz böse Gefühl, dass irgendwie jede Person, die wo uns gut gesinnt ist, irgendwie umkommt? Das war ja jetzt am Anfang auch so. Die Mama ist hie, der Papa ist hie und sämtlichste Hofangestellte von uns sind auch hie. Ich weiß zwar nicht, ob die fette Sau mit den dicken Klöten auch draufgegangen ist, ich geh jetzt aber einfach einmal schwer davon aus. So, und irgendwie beschleicht mich grad so das ganz dumpfe Gefühl, dass die liebe Oma da leider auch das Zeitliche segnen wird. Ja, ich hoff's natürlich nicht. Ich hoff, dass die am Leben bleiben darf. Weil die ist cool. Ja? So, da ist eine Werkstatt. Wir kriegen jetzt scheinbar ein bisschen Schleider. Mehr Schleidern hat mehr gut. Gut, ich hab das Werkzeug. Jetzt brauche ich nur noch das Leder. Und das ist im Hof, oder was? Aha. Die Luft ist da jetzt aber hoffentlich rein. Geh jetzt einfach mal davon aus. Was haben wir da? Leder. Gut, dann an die Arbeit. Ah, 1 von 8. Ach, das is das, was ich maximal drogen kann wahrscheinlich, oder? Is das im Bereich des Möglichen wahrscheinlich sogar. Okay. Also rückblickend fürs Protokoll, die Leit machen an Hugo für die Ausbreitung der Pest verantwortlich. Ja, is jetzt aa irgendwie so mei Auffassung, ja, tatsächlich. Komm schon, ganz ruhig, konzentrier dich. Halte A gedrückt, um deine Schleuder zu reparieren. Bänder. Aha. Schon viel besser. Mit dem richtigen Material könnte ich sie sogar noch weiter verbessern. Okay, Tomb Raider Vibes incoming. Ah ja, okay, also mir kann ma die, was verringert die Zeit, in der Amicia ihre Schleuder hervorholt und lädt. Dank einer besonderen Behandlung der Schnur liegt Amicia die Schleuder besser in der Hand, sodass sie sie schneller und effizienter einsetzen. Ah. Beutel wahrscheinlich für mehr Mun, oder? Ach so, na, das erhöht quasi unser Ladezeit. Gut, Taschen. Da kannst du mehr drogen wahrscheinlich, oder? 12 Material in einer Art, okay. 10 Geschosse. Aha, ja gut, okay. Das heißt, Gegenstände aufsammeln is in dem Spiel aa net ganz so verkehrt, wenn ma das tut. Gut, okay. Ich sollte mich bei Clervie bedanken. Was, Herstellungsmenü, was? Ach so. Moment einmal, kann ich das von überall aus machen? Tatsächlich. Okay, nice. Passt schon, Highlander. Und? Viel besser. Vielen Dank, Clervie. Vielen Dank für alles. Hier habt ihr sie verloren? Ja, sie werden hier nicht lange überleben, wenn du mich fragst. Was zum Teufel tust du da? Leg den Hammer weg! Was bist du für ein Dummkopf? Ich bin kein Dummkopf. Sei still. Kinder, macht nicht so viel Lärm. Ich will zu Mama. Sei still. Du bringst uns noch um. Mama würde uns beschützen. Genug jetzt. Ich will zu Mama. Mama ist... Ich hau dir den Hammer gleich auf dein Bäle drauf, du Depp, du. Papa auch nicht. Amicia. Du lügst. Sie wurden beim Haus getötet, alle beide. Also sei still. Du lügst, du lügst. Ich hasse dich. Bitte hört auf. Hugo, nein! Ja, wenn sie uns... Oh, warte, nicht rausgehen, das ist doch verrückt. Ja, wenn sie uns jetzt net gehört haben, dann weiß ich's aber aa nimmer, gell? Komm zurück! Was macht er denn? Oh nein, er wird uns noch umbringen. Also, weißt. Hugo, bitte, es tut mir leid, warte. Mein Gott. Oh Gott. Hugo! Ich hätte dich nicht anschreien sollen. Hör mir doch zu. Vorher hat er noch gesagt, er kann nimmer. Es tut mir leid. Ja, das hast du super gemacht. Oh nein, nein, nein! Ihr Monster, lasst ihn in Ruhe! Da warst du also die ganze Zeit. Nein, wartet! Ich wollte das nicht. Hat's dem en Schädel zerrissen? Hugo! Ich komme! Okay, nein, das hat aber jetzt grad echt danach ausgeschaut, wie wenn's dem jetzt en Schädel zerrissen hätt. Ah, der Gockelmann. Bitte, er darf nicht tot sein. Er darf einfach nicht tot sein. Hugo! Und wenn, hat er aa selber Schuld. Fürs Protokoll. Aha, er lebt scheinbar noch. Hör mit der Zappelei auf. Oh. Du wirst mich nicht unter die Erde bringen. Ich werde mit dir anfangen. Warum musstet ihr hierher kommen, hä? Warum? Okay. Preisfrage, wir Stoaner bringen mir gegen den wahrscheinlich nix. Ah, da is was. Okay. Das soll mich etwa umbringen? Gegen die Rüstung zu schießen ist zwecklos. Ja, das bringt mir net viel. Ah! Du bist ganz schön flink. Aber ich brauche nur Aber hinten hat er keine Panzerung. Nur einen. Aha, hinten is er verwundbar, da siehst du's. Da steht aa noch einer. Oh, da is er vielleicht doch net verwundbar. Ein wenig eingerostet. Ah, so eine bist du also. Aha. Das wird dir helfen. Ich werde dir zeigen, was... Okay, man is a bei Bosskämpfen One-Hit. Wieder was gelernt. Glaubst du, du machst mir Angst? Ich habe in zwei Kriegen gekämpft. Schä für die! Du bist ganz schön... Okay, Kartoffel-Aim incoming. Ich brauche nur einen Treffer. Nur einen. Gut, er hätt sogar gesagt, dass er nur einen Treffer braucht. Okay, gut. Da war mei Souls-Spieler-Erfahrung leider net so präsent. Kommst du, entkommst mir nicht. Früher oder später. Ich bin... Okay, ich muss ihm die Rüstung abschießen. Das hab ich schon gespannt, aber wo ich genau hinziehen muss. Ziel auf die Kreise. Ja, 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 ich hab den Kreis schon gesehen. Ah, jetzt is vorn noch einer. Das wird mir helfen. Ich werde dir zeigen, was es bedeutet, einen Menschen zu verlieren. Ah, jetzt chargt er mit zweimal an, okay. Gut, man kann den leider aa net anvisieren. Das reicht. Bringen wir es hinter uns. Ah, okay, man muss noch lang genug warten, bis dass er ermüdet. Okay. Ich zieh ihn jetzt aus. Ja. Bis auf die Unterhosen. Ja, weiter so. Was ist denn? Hast du plötzlich Angst? Ah, auf mir auf den Rüssel! Da gehst her! Bleibst du, du bist aber, wollt ich jetzt grad sagen, du stirbst aber jetzt hoffentlich schon. Amicia! Du hast ihn getötet. Mindestens en nackerten Arsch. Komm mit. Ja, natürlich muss da wieder einer so schlau sein und über die Mauer steigen, is eh klar. Okay, das war scheinbar der zweite Akt. Vergeltung. Schau, Amicia. Ich komme. Zauberhaft. Sehr, sehr nice. Gefällt mir. Gut, ich muss halt dazu sagen, jetzt Moment mal schnell. Ich muss halt dazu sagen, so manche Sachen von dem Spiel, was mir da vorgeben wird, beziehungsweise wie's gehandhabt wird, wie zum Beispiel jetzt, dass du One-Hit bist beim Boss, ja, oder halt so gewisse Steuerelemente, is halt klar, das kenn ich halt net, das muss ich halt aa irgendwo erscht erfahren und lernen, ja, wie sich da manche Sachen verhalten, aber das is jetzt, denk ich mal, sag ich mal, vertretbar, ja. Natürlich ward's ja aa langweilig für eich, wenn ich da durchrenn und ich net failen tät, ja, das war ja a wenig komisch, ja, aber für das is ja das Spiel ja aa blind. Und bisher, muss ich wirklich sagen, is das Spiel absolut, wirklich, wirklich, wirklich gut. Kann man echt net meckern. Gefällt mir bisher echt gut. Muss ich wirklich sagen an der Stelle. Schauen wir mal, wie's, jetzt tun wir noch so a halbe Stund dahin, ungefähr. Schauen wir mal, was noch passiert. Und dann werden wir noch mal a wenig reden drüber. Warum sind da Kerzen? Mit den Kerzen zeigt man, dass man an jemanden denkt. Oh, darf ich eine anzünden? Wenn du willst, aber verbrenn dich nicht. Danke. Ja, zünd mal a Kerzel an. Für Mama und Papa. Bitte wache über sie. Muss ja für die aa mal was Neues sein. Definitiv. Es muss, ich mein, die meisten von eich schauen mir ja jetzt schon lang genug zu. Ja? Un ihr wissts ja in etwa, was ich für en Spielegeschmack hab. Ja, sag ich ja aa teilweise in die Streams, was mir recht taugt un was mir halt net so taugt. Un dann is halt natürlich, wenn's enker Spiel wünschts für die 75.000, natürlich ratsam, ebbs zum nemmen, das wo... Hugo, hier ist vielleicht jemand. Oh. Dann is natürlich ratsam, für die 75.000 Punkte ebbs zum nemmen, wo ihr der Meinung seid's, das kannt mer gfallen, weil dann habt's wahrscheinlich länger was davon. Ja, kann ich nochher aa nochmal genauer erläutern. Wenn ich's noch richtig im Kopf hab, sind's vier Akte, die alle ziemlich gleich lang han. Wie jetzt? Wie lang geht denn das Spiel dann? Du möchtest mir jetzt net ernsthaft sagen, dass das Spiel, wir han ja jetzt, also praktisch in dem dritten, ich weiß net, ob's ein Akt is, ob das jetzt nur so ein Unterpunkt is oder ob ich noch in Akt 1 bin, das weiß ich jetzt net. Der zweite Teil wird net verschoben. Is der net sogar schon released? Aha, da geht's wahrscheinlich weiter. Jetzt pass Obacht. Schauen wir mal, was in der Kirche da Sach is. Da haben wir auf alle Fälle einen Altar. Schauen wir erst einmal da her. Vergib mir Okay. die Sünde, die ich begangen habe. Ich wollte nicht. Amicia, du tust mir weh. Tut mir leid. Okay. Oh, was haben wir da? Das is was Neues. Alkohol! Wenn, ja, nein, das sag ich jetzt net. Jetzt hätt ich bald eine Aussage getroffen, die eigentlich net vertretbar is. Aber gut. Alkohol is gut zum Wunden reinigen. Sagen wir's so. 12 Stunden dauert das Spiel ungefähr. Okay, ja gut. Oh, eine Halskette. Ein Rosenkranz. Wozu braucht man den? Zum Beten. Kann ich damit mit Mama und Papa reden? Das machen wir zusammen. Aha, irgendwas sagt mir, dass wir die Goodies noch alle brauchen können. Verbarrikadiert. Wozu soll das gut sein? Das verhindert, dass hier jemand rein oder rauskommt. Ich vermute mal eher, dass man nimmer rauskommt. So wie das momentan abläuft. Ja gut, wenn's jetzt da net durchgeht, dann muss ja irgendwo weitergehen. Durch die Tür nach hinten durch offensichtlich net, weil da haben wir ja reingekommen. Wenn wir mal schauen. Aha, da is ein Latern. Siehst du das da? Hier, sieh mal. Ein zerbrochenes. Komm, hoch mit dir. Ich hoffe, sie zerbricht nicht wie die vorhin. Das wird sie nicht, Hugo. Vertrau mir. Amicia, da ist jemand. Kinder, was macht ihr denn hier? Pater, wir brauchen Hilfe. Geht! Es ist zu gefährlich. Ihr habt hier nichts zu suchen. Wartet, bitte, es ist wichtig. Wir sollten mit ihm reden. Aha, der hat's also in der Bandscheibe. Okay, ja gut. Schön. So, wie kommen wir jetzt da oben? Ich muss auch sagen, die deutsche Synchro gefällt mir sehr, sehr gut. Oh, auch wenn ich jetzt die englische nicht kenn. Laurentius ist? Das muss er sein. Er muss einfach. Oh, sie haben alles zerstört. Was geht hier vor? Vielleicht bauen sie größere Betten? Das bezweifle ich. Ich wollt grad sagen, die renovieren. Hundertprozentig. Oh, da haben wir auch was. Schwefel. Aha. Da haben wir wieder einen Jägermeister, den wir nicht mitnehmen können. Zefix. Okay. Jetzt geht's tatsächlich einmal ein bissel ruhiger zu. Die Frage is grad, wie lang's noch so ruhig zugeht. Ne? Den Geruch kenne ich. Ah, da is auch was. Ich hab's genau gesehen. Da blitzt was auf. Die Mönche müssen sie ins Wasser getan haben, um sich zu reinigen. Stoff. Mutter hat das auch immer getan. Ja, in das angestandene Wasser tät ich mich jetzt auch nicht unbedingt einsetzen, wenn's mich fragst. Und wenn ich noch so dreckert wär. Leder. Ja? Keine Ahnung, wie ich jetzt auf vier Akte. Sorry, 16 Kapitel sind's. Keine Ahnung, wie ich jetzt auf vier Akte gekommen bin. Gehen aber alle circa gleich lang. Okay, und wir haben jetzt im dritten. Alles klar. So, wo is jetzt der Bandscheibensepp? Da hinten gelaufen, mein ich, oder? Blumen, die sind wunderschön. Hey, scheiß auf die Stoaschleider, Alter, nimm das Hackel mit, bist du komplett behindert? Was möchtest mit deiner Stoaschleider? Mit so einem Hackel hast du viel mehr, da hast du viel mehr Argumente, wenn's mich fragst, ja? Da kannst du deine Meinung dezent besser durchsetzen, wie wenn du mit deiner Stoaschleider umeinander fuchtelst. Also ich tät so. Salpeter, aha. Ja. Bepanthen, Wund- und Heilsalbe, oder wie, oder was? Das sind Nelken. Ich hatte auch welche in meinem Herbarium. Aber diese hier sind schöner. Hugo, wir müssen weiter. Warte, komm mal her. Was? Die wird dich beschützen und sie sieht schön aus. Oh. Na dann. Jetzt können wir gehen. Oh, das ist ein lieber Kerl. Vielen Dank, Hugo. Schon gut. So a lieber Kerl. Er kann a flauschig sei, ja? Aa wenn er a ziemlichs nervigs Balg war bisher, aber er kann a flauschig sei, offensichtlich. Okay. Ich glaab, da is aa was auf. Da hat doch grad was, hä? Da. Hä, da hat doch grad was aufblinkt, oder? Bin ich behindert? Stoff und Stoaner. Okay. Gibt's da sonst noch irgendebbes? Ja, mir müssen mal looten, Freunde, ja? Haben wir schon festgestellt. Das schot wahrscheinlich net. Is in der Kiste noch irgendebbes drin? Ah, siehst du's da? Schwefel und a Schnur. Aha. Wo is a Buch? Wo is a Buch? Hä? Buch? Hab ich was übersehen? Ich war aa nur dafür, dass mir das Hackel mitnehmen. Versteh die Frage net. Ja, gut. Hast dich verschaut, okay. Ja, kein Thema. Wenn ihr was überseht, derfts das ruhig in den Chat schreiben, ja? Also es brauchts eich da net zurückhalten. Geht's da rein? Wahrscheinlich. Siehst, das haben wir schon. Hätt das Hackel mitgenommen, kannst du in die Tür rein. Das is der Zentralschlüssel in der Burg, wenn's mich fragst. Das bringt. Macht nix. Pater. Ihr schon wieder. Ihr sollt verschwinden. Nur einen Augenblick, nur. Ihr versteht es nicht. Geht, solange ihr noch könnt. Bitte, jemand muss uns helfen. Wenigstens ihm. Das Wappen von Robert de Rune. Wir sind seine Kinder. Wir suchen Laurentius, den Doktor. Kennt ihr ihn? Ja, ja, ich kenne ihn. Und ich weiß, er kümmert sich um eure Familie. Er sprach von dir. Ich bin Pater Thomas. Eure Anwesenheit hier ist kein gutes Zeichen. Die Inquisition. Sie kamen und sie. Ich kann es mir denken. Doch hier stehen die Dinge weitaus schlimmer. Ihr müsst fort, unverzüglich, sonst sterbt ihr. Aber, Pater, die Dorfbewohner wollten uns töten. Sie sind völlig verrückt. Laurentius. Laurentius. Nein, ich kann die Kirche nicht verlassen. Aber ein Ausgang durch die Krypta der drei Heiligen. Vielleicht ist es noch nicht zu spät. Ich könnte euch den Weg zu Laurentius' Hof weisen. Doch dann möge Gott euch behüten. Und dei Bandscheib. Gerade scheint alles ruhig. Kommt! Alter, wie gut das ausschaut, hey. Und bleibt vor allem stets im Lichtschein. Pater, warum wurden Kreuze auf die Türen im Dorf gemalt? Ist es wirklich die Pest? Zuerst wurden Leute gebissen, immer nachts. Dann breitete sich die Krankheit aus. Zunächst innerhalb der Familien, dann überall. Fieber, Beulen, Menschen starben. Und als wir endlich die Ursache fanden, war es bereits zu spät. Und was ist die Ursache? Wir sind fast da. Fuck, hätt ich nur jetzt langsamer gehen sollen. Sollte hier sein. Nur wir zwei sind noch übrig. Bruder Morel? Wartet hier. Bruder Morel! Werd's aa hinter sich haben. Oh nein. Nix gut. Stimmt was nicht? Pater? Die kennen aber nix. Oh mein Gott, Hugo, bleib in meiner Nähe. Sie haben ihn gefressen, Amicia, sie haben ihn gefressen. Aber wo sind sie hergekommen? Er findt das witzig. So viele. Okay. Der Bua und die Ratzenarmee, die haben irgendwas, da hängt irgendwas zusammen. Weil der kriegt einen Migräneanfall und auf einmal kommen da 7 Millionen Ratzen daher. Ab jetzt nimmt das Spiel Fahrt auf. Ja, toll. Das ist zauberhaft, dass das Spiel jetzt Fahrt aufnimmt. Zennt halt einfach die Viecher an. Ha, was ist denn mit dir? Okay, ich stell schon fest, in der Zeit, wo die da leben, da war's vom Vorteil gewesen, dass man eine Katz gehabt hätt, ja? Sag ich schon. Schnell weg hier, Amicia! Gott steht uns bei. Sie sind überall! Das Licht! Sie haben Angst vor dem Licht! Oder du laufst 24 Stunden mit dem Rundumlicht durch die Gegend. Hätt auch geholfen. Ein Albtraum. Wir müssen hier raus, Amicia. Ich weiß, los, weiter. Das ist ein Mönch. Der andere Bruder. Na, das ist kein Mönch mehr. Das ist ein Halber. Und selbst der ist nicht mal ganz. Wir müssen darauf klettern. Du kannst nicht über Hindernisse klettern, wenn du eine Fackel hältst. Beruhige dich, da ist eine Halterung. Wir haben immer noch genug Licht. Aber was? Ah. Wir finden eine Lösung. Komm, ich helfe dir. Ja. Hey, wie krieg ich jetzt die Fackel da? Gar nicht. Ja, aber die Kirche hat ja die Katzen umbringen lassen, weil's irgendwas mit dem Teufel zu tun hat. Stimmt, da war was tatsächlich. Vor allem schwarze Katzen waren da hübsch betroffen davon, meine ich, oder? Ich verstehe nicht, warum es so viele sind. Feuer. Wir brauchen Feuer. Das Feuer, Feuer! Brennt schnell. Wir müssen uns beeilen. Ja, wie? Ich kann doch nicht mehr rennen. Beruhige dich, Hugo. Das Licht beschützt uns, verstehst du? Na gut. Das sucht sie also heim. Ratten. Der Priester erwähnte einen Weg nach draußen durch die Krypta. Aha. Amicia, die drei Statuen. Die Krypta der drei Heiligen. Das ist der Ausgang, den der Pater erwähnte. Wir müssen einen anderen Weg finden. Ja, da kommen wir wahrscheinlich nicht durch. Außer ich find da irgendwo eine Fackel. Was höchst unwahrscheinlich ist. Jetzt stirb ich wahrscheinlich gleich. Boah, leck mich am Arsch, die haben ja ziemlich unflauschig da, die Dinger. Aha. Ich werde dir helfen. Wisst ihr, was ich komisch find? Die kommen aus der Wand raus, kommen aber da nicht durch. What? Wurscht, die Zeit zum Looten haben wir. So, was haben wir jetzt da? Jetzt brauchen wir wieder. Jetzt sollen wir den Priester da mal einwerfen, weil man hat eh nicht mehr, ist eh nicht mehr viel über von ihm. Da geht's auch nicht rein, jetzt pass Obacht, ja. Da oben, Amicia. Was? Ah, guckst du. Sie haben sie alle gefressen. Nicht hinsehen. Sehr gut. Wir können nichts mehr für sie tun. So, Hugo, du musst wahrscheinlich jetzt da wahrscheinlich einmal durch. Komm weiter. Oder auch nicht. Ja gut, okay. Früher war's Holz noch härter. Okay, das ist ein Lortan. Aber es scheint so zum sein, dass die Ratzen, sobald du da stehst im Licht, dass die nix tun können. Also ich kann jetzt doch quasi auch 3 Stunden stehen bleiben, so gefühlt. Kletter hoch. Ja. Lass mich raten, die Lortan bricht jetzt garantiert wieder, oder? Nee, das nicht, okay. Fliegen haben sie ja Gott sei Dank noch nicht gelernt, die Viecher. Das ist auch schon mal was. Ah, da haben wir wieder Leder. Brauchen wir, glaub ich, auch wieder, um Fackel weiter auszubauen. Schleuder weiter auszubauen. Gut, wir gehen gleichzeitig. Ist nicht dein Ernst! Ja, gut, okay. Folge mir. Na gut. So, jetzt ist wieder Timing gefragt, was ich nicht hab. Uah. Sie sind zu laut. Viel zu laut. Ha, first try, easy. Hugo, beruhige Kannst du net irgendwie so widder so en psychischen Anfall kriegen, wie so typisch Anton-mäßig, weißt du, dass die widder verschwinden? Es dät einige Probleme lösen, wenn du mich fragst. Oh, da können wir da verbessern? Da können wir, glaub ich, sogar verbessern, oder? Nein, können wir net. Ach, was geht denn uns da jetzt ab? Irgendein Schwefel oder was? Nein. Des dät dann funktionieren, da hätten wir sogar mehr als wie genug. Ja gut, ich kann faktisch gar nix ausbauen. Okay, alles klar. Des is wie mit dem Buhu Sepp im Mario, was? Der greift aa net an, wenn's den anschaust. Ich glaub, ich geh zukünftig mit ner Buhu-Masken in die Arbeit, dann schaut mich aa keiner mehr an. Beziehungsweise dann greift mich aa keiner mehr an. Da hat uns jetzt des da irgendwas geholfen wahrscheinlich. Ah! Taschen. Bietet Platz für bis zu 12 Materialien einer Art. Des is jetzt halt die Frage, inwiefern brauchen wir des? Des Ding da unten, des Werkzeugding, des brauchen wir, des is wahrscheinlich generell, dass ich irgendwas machen kann. Ich bin mir jetzt net sicher, wo's relevant wird und wo's net. Mundtaschen is, glaub ich, gar net verkehrt, wenn wir sowas haben. Des heißt, ich spar mir da des Upgrade jetzt aktuell einmal. Weil ich jetzt bisher net so wirklich des Gefühl hab, dass ich in Engpässe komm. Bisher. Ja, wahrscheinlich krieg ich jetzt dann so dermaßen Belehrung, dass es ganz aus is. Keine Ratten. Oh nein, nein, das Licht! Haha, wie war des? Ich sehe hier keine Fackeln. Was sollen wir tun? Ah, du siehst das. Gut, das scheint sie abzulenken. Bist du sicher? Noch ein Schinken sollte reichen. Schinken, Freunde! Komm mit. Ah, easy. Da haben wir wieder Leder. Mal aa noch ebbs. Stoff. Mehr Stoff is mehr gut. Warum wirft der immer nur den Multistream-Link da rein? Ich versteh die Frage net. Des hab ich eigentlich ausgeschaltet. Muss ich mir nochmal anschauen. Die drei Heiligen. Da, wir nähern uns dem Ausgang. Ja, toll. By the way, den Link könnt's ignorieren, Freunde der Sonne. Nun gut, wir müssen vorsichtig sein. Also, des is doch gelungen, dass es so viel Rotzen auf einen Haufen gibt, oder? Ich hab Fragen. Kann ich Bomben bauen mit dem Alkohol? Weißt du, so, weil Feuer und Alkohol soll ziemlich entzündlich sein, hab ich gehört. Ich frag für einen Freund. Da lang, dort sind wir in Sicherheit. Weil ich hab einmal gehört, das soll ja Bombenstimmung geben dann. Nicht runterfallen, nicht runterfallen. Das werden wir nicht. Halt meine Hand gut fest. So, jetzt pass auf, da muss man irgendwas zerballern können. Jetzt sag ich doch. Aber wo müssen wir hin? Wart mal, wo wir luren? Ah, na, da müssen wir net hin. Okay. Wahrscheinlich da um eher. Ja, wahrscheinlich eher da irgendwo lang. Jetzt pass auf, die machen sich da über den Schinken her. Diese Fackel da. Da ist ein Loch im Gitter. Wenn ich den hochhebe, kommst du dann an die Fackel? Ja. Ah, okay, ja gut. Buhu Massen, this is not how it works. System austribbeln. Na los! Nein! Geht's dir gut? Ja, bleib, wo du bist. Der Boden ist total morsch. Amicia, wie Oh, fuck off. Wir finden einen Weg. Keine Bange. Solange du die Fackel hast, kann dir nichts passieren. Aber was ist mit dir? Wir bewegen uns gemeinsam. Wollt ich grad sagen. Das Licht durch das Gitter und schützt auch mich. Bereit? Bereit. Gut, dann los. Ich bin bereit. Langsam. Sehr gut. Oh, das is aber eine sehr haarige Angelegenheit, du, hey. Das hast aber grad noch ausgemessen. Willst du die Fackel haben? Ja, auf meiner Seite sind zu viele Ratten. Gib mal her. Wie soll ich jetzt durchkommen? Das Loch da hinter dir. Ich sehe keinen anderen Weg. Geh da durch und wir treffen uns auf der anderen Seite. Bist du sicher? Rühr dich nicht vom Fleck, wenn du Ratten siehst. Ich bin gleich bei dir. Ist gut, aber beeil dich. Ah, die müssen wir jetzt so in den Ständer backeln da, seh ich schon, okay. Ja, da gibt's jetzt nur ein Problem, ich hab keine Fackel mehr. Schnell jetzt. Kannst den Typen net emol 5 Sekunden allaa lassen. Hugo, antworte mir! Los, los! Okay. Ah. Gehn ma do mal anzünden. Hugo, geht's dir gut? Wie kommt er da jetzt auf, ey? Ich bin zum Licht gerannt. Haben sie dich gebissen? Nein, ich habe eine Leiter gefunden, aber da unten sind Ratten. Ich mach Okay, sehr geschafft. Wir werden dich von da oben runterholen. Wir holen ihn runter. Ruhig, Amicia. Ihm geht's gut, dir geht's gut. Konzentrier dich. So, jetzt müssen wir mal da hinten her. Die Zweige verbrennen zu schnell. Damit kann ich sie nicht lang genug auf Abstand halten. Ja, du sollst ja die Schüssel anzünden, siehst du? So, da hinten is aa noch. Ah, die schiebt er oba, okay. Für irgendwas muss er ja zum Brauchen sein. Ach, die greifen so. Ah, okay, ja gut. Okay. Die greifen also aa sofort an, sobald ich nur en Millimeter aus dem Licht rausgeh. Okay. So, das müssen wir jetzt nochmal obaschießen. Jetzt pass Obacht. Kriegen wir ihn schon. Alles gut. Die Zweige verbrennen zu schnell. Damit kann ich sie nicht lang genug auf Abstand halten. Ich hab etwas für dich. So, der wirft jetzt das da oba. Das is klar. Da hinten war en Stecker, aber da komm ich ja jetzt so net hin. Danke. Komm ich dann da auf irgendwie? Jetzt pass Obacht, ja, ich muss mir das jetzt mal anschauen. Ah! Okay. Dann rennen wir da jetzt bis da hinten. Zünden wir da den Stecker an. Gut, du kannst wieder runterkommen. Das looten wir mal. Tut mir leid, ich hätte dich nicht allein lassen dürfen. Das war zu gefährlich. So. Jetzt bist du wieder da auf, oder was? Na, müssen wir nicht. Okay, wo müssen wir jetzt hin? Hinten durchs Dill durch wahrscheinlich. Ah, da hätten wir bald etwas übersehen. So, nehmen wir nochmal eine neue Fackel. Ach so, die haben damals die Katzen für Pest verantwortlich gemacht, obwohl es eigentlich Ratzen waren. Ja, das is im Endeffekt hast du dein eigener Joker geschossen. Die Krypta. Gott sei Dank. Jetzt können wir hier raus. Ja, weit, So, sammeln wir da nochmal auf. Können wir jetzt irgendwas tun? Nein, immer noch nicht. Gut, was heißt, man kann Munitionstaschen können wir verbessern, machen wir instant. Mehr Mun is mehr gut. Das sollte mir die Sache erleichtern. Mehr Mun is immer mehr gut, das müsst ihr euch merken, Freunde. War schon immer so. Wird auch nie anders werden. Los, kletter hoch! Natürlich. So, da sind die drei Heiligen. Oder so. Was ist das da auf dem Boden? Sollen wir trotzdem weitergehen? Ja, wir sind so weit gekommen, es wird schon gut gehen. Bleib in meiner Nähe. Freunde der Sonne, es tut mir jetzt unfassbar leid, aber da machen wir ein andermal weiter. Ja? Passt Obacht. An und für sich folgendes Szenario. So, jetzt muss ich da erst mal ein bissel leiser machen, weil sonst reißt's mir meine Ohrwaschel. Ja? Also, sprechen wir mal kurz über die Fakten von dem Spiel, wie ich es jetzt letztendlich find. Wir haben ja jetzt knapp 2 Stunden das Spiel gespielt. Ja, knapp, nicht ganz. Grafisch absolut gut. Kann ma nix sagen. Mir haben am Anfang des Streams um zwei Grafikstufen zurückgegangen, weil das OBS net packt hat. Ja, hab ich auch zum ersten Mal gehabt, vom PC her rein und für sich war das überhaupt kein Thema net gewesen. Aber am Anfang haben wir ein bissel mit Rucklern zu kämpfen gehabt, was aber net Schuld vom Spiel, sondern an und für sich von OBS einfach ein Problem war. Ja, das ist irgendwie mit der Kodierung, da ist CPU-Auslastung ein bissel nach oben gegangen. War net ganz so flauschig für OBS, aber haben wir in den Griff gekriegt. So. Grafik absolut bombastisch. Ist wirklich geil gemacht. Hab ich aber auch beim Trailer schon, hab ich auch beim Trailer, wie wir uns gemeinsam angeschaut haben, schon gesagt, dass das grafisch wirklich verdammt gut ausschaut. Das einmal jetzt Thema Grafik. Ja? Gameplay geht wirklich schön von der Hand. Ich hab jetzt nur, wie gesagt, nur das mit dem Kistenschirm, das war ein bissel, ja, ein bissel hakelig, sag ich jetzt einfach einmal. Aber ansonsten geht das Spiel wahnsinnig schön von der Hand. Wie gesagt, ich spiel's auf dem Controller. Gameplay, also wie gesagt, ziemlich, ziemlich, ziemlich gut gemacht. Bisher, ich hab noch net wirklich viel von der Story erfahren. Für die Leute, die wo das halt kennen, die wissen natürlich die ganze Story schon, wie alles zusammenhängt. Ich weiß halt net. Aber das, was ich bisher so gesehen hab, in was für Richtung die Story geht, gefällt mir bisher wirklich sehr, sehr gut. Und ich muss tatsächlich sagen, ich bin auch ehrlich gesagt jetzt nach knapp 2 Stunden Spielen bin ich tatsächlich gehookt. Also ich glaub, dass in meinem und vor allem auch in eurem Interesse ist, können wir ja jetzt kurz einmal fragen, ob wir's weiterspielen. Ja? Versteht ihr die Frage, wenn ich sag, weiterspielen, oder sagt ihr, ich versteh die Frage net, warum stellst du das denn überhaupt? Ja? Weiterspielen, ja oder nein? Ich glaub, da brauchen wir uns jetzt net wirklich stark drüber unterhalten. Ja? In diesem Fall, falls es so wäre, hätt natürlich die Mrs. Samcrowife massivst gut investiert. Ja? Und das bringt mich auf den nächsten Punkt, den was ich noch ansprechen wollt. Grad für alle Neue, die wo jetzt heut da dazugekommen sind und noch da sind. Erstmal nochmal merci dafür, ja, an die ganzen Follower heut. Muss man auch mal nochmal dazu sagen. Freut mich, dass ihr hängen geblieben seid. Ja, zu dem vom Ballon, genau. Ihr könnt ja für 75.000 Kanalpunkte euch ein Wunschspiel wünschen, ja. Außer Shooter, steht alles genau erklärt. Und dann ist natürlich grundsätzlich so, dass das einmal nur für einen Stream ist. Aber wie es jetzt im Fall von der Frau Samcrowife ist, die hat sich Plague Tale gewünscht. Wenn mir das Spiel hinterher taugt, dann spielen wir das Spiel natürlich weiter. In dem Fall wird's jetzt bei Plague Tale auch so werden, dass Samcrowife einen absoluten Jackpot gelandet hat. Das Spiel spielen wir nämlich jetzt streammäßig fertig. Ja? Also haben 75.000 Punkte halt massivst gut investiert. Sei ja nur mal nochmal der Vollständigkeit halber dazu gesagt. Grad vielleicht auch für den einen oder anderen, der kurz vor 75.000 steht, weil da werden einige da sein, die wo nicht mehr allzu weit hin haben auf die Kanalpunkte. Macht euch da gute Gedanken drüber, was ihr euch wünscht. Ja? Mondkatz, schade, dass du schon aufhörst. Bin eben vor 10 Minuten in den Stream gekommen und fand es recht spannend. Mondkatz, herzlich willkommen. Dennoch, dass du einerschaust, freut mich, dass du da bist. Du kannst da gern die VOD anschauen, wenn's dich interessiert. Plague Tale, wie gesagt, für mich ist das Spiel blind. Ich kenne nichts davon. Auch nochmal danke an die ganzen Zuschauer, die wo sich mit Spoilern schön zurückhalten. Das find ich sehr, sehr gut. Soll ja Leute geben, die wo das unflauschighhalbermäßig gerne mal machen, einfach mal random irgendeinen Spoiler in den Chat zu werfen. Aber da wird ja Gott sei Dank moderatortechnisch sehr gute Arbeit geleistet. Ja? Also, was ist Phase? Plague Tale spielen wir weiter, wenn Assassin's Creed oder It Takes Two fertig ist. Mit beiden Spielen, das sind momentan die Hauptprojekte, die wo laufen, haben wir kurz vorm Ende. Die dauern nimmer lang, also ich sag jetzt einmal, irgendwann Mitte, Ende nächster Woche wird man wahrscheinlich dann Plague Tale mit ins Rahmenprogramm aufnehmen. Ja? Bis dahin müsst ihr euch bitte gedulden. Ich kann nicht drei Spiele gleichzeitig spielen, da ich momentan eh relativ verhalten zum Streamen komm, aufgrund von Freizeitaktivitäten, müsst ihr mir das nachsehen. Aber ich glaub, das ist okay für euch. Ja? Aber wir spielen Plague Tale definitiv weiter. Kann ich vorwegnehmen, mir gefällt das Spiel, muss ich wirklich sagen. Und ich seh keinen Grund, es nicht weiter zu spielen. Ich möcht selber wissen, wie es weitergeht tatsächlich. Ja? Ich glaub, das ist ein guter Deal. Angeblich soll It Takes Two beim nächsten Mal doch noch nicht fertig sein, hab ich vernommen gehabt. Schauen wir einfach. Wir machen uns keinen Stress. It Takes Two spielen wir am Mittwoch, da ist der Mr. Motzak wieder dabei, da begeben sich zwei Geschubste wieder auf Multistream-Reise. Wie weit ma kemmen, so weit kemmen ma, un wenn ma net fertig werren, werren ma net fertig, dann wird's halt noch a Stream. Da machen ma uns jetzt mal überhaupt keinen Stress. Ja? Abgesehen davon. Nächster Stream wird allerdings morgen sein, um die gleiche, na, Schmarrn, net um die gleiche Zeit. Gut, dass ich da jetzt noch dran denk. Leit, der Stream morgen findet net um 17, sondern erst um 18 Uhr statt. Ja? Ich schreib's noch aber nochmal ins Discord für den Fall, dass so jetzt jemand da ist, der wo net auf dem Discord-Server ist. Ausrufezeichen Discord. Heit han en Haufen neie Leit dazugekommen. Für den Fall, dass ihr noch da seid, Leit, kommt's bitte schön auf meinen Discord-Server, da kündige ich an, wann, was, wie gestreamt wird. Es kennt's mit mir reden, es kennt's mit der ganzen Community reden. Hammer ein ziemlich lustiger Haufen, gibt immer mal wieder ein paar lustige Themen auf dem Discord. Ist mittlerweile sehr, sehr lebendig, was mich unbandig freut. Schadet bestimmt net, wenn's da mal vorbeischaut. Tät mich freuen. Ja? Ansonsten bedanke ich mich auf alle Fälle für den ganzen Support heit, nochmal für die ganzen neuen Follower, für die ganzen Resubber, die wo heit eingeflogen han. Genau, sei auch einmal dazu gesagt. Ja? Jetzt schau ich mal, wer online ist. Ich weiß nämlich jetzt net, wer live gegangen ist. Marschall, danke dir auch, einen schönen Abend. Schön, dass du da warst. Hat mich gefreut. Ich muss noch unbedingt meinen Chat richten. Das ist ja kompletter Augenkrebs. Ich verstehe die Frage nicht, warum sich der so krass verstellt hat. Ich hab eigentlich überhaupt nichts da. Aber gut. Das ist ja nett. Ja, das seh ich grad. Schön war's, danke und freut mich, dass es weitergeht. Kein Thema. Ich sag danke, dass du das Spiel requestet hast, weil ich wär wahrscheinlich von allein nie drauf gekommen, dass ich das spiel tatsächlich. Muss ich auch sagen. Ich kenn ja auch viele Spiele so an und für sich noch nicht wirklich. Ja? Also ich lass mich auch gerne mal auf andere Spiele ein, solange sie nicht Shooter sind. Ja? Das ist hoffentlich auch klar. Gut, so. Leit, ich wünsch euch noch einen wunderschönen Montagabend. Nächster Stream, wie gesagt, morgen, da spielen wir Assassin's Creed 2 weiter. Morgen 18 Uhr. Nicht 17 Uhr, ja? 18 Uhr fangen wir an, Freunde. Ich raid enk jetzt zu der Fichteli weiter. Eine sehr liebe Dame, ist sehr viel vertreten in unserer Community, auch Moderatorin und Abonnentin. Die spielt irgendeinen Retro-Titel, ich weiß aber jetzt grad nicht welchen. Bei der bitte unbedingt auch mal ein Following da lassen. Die ist eine unfassbar nette Person. Verdient auf jeden Fall auch mal eine, ja, na, followt's einfach, ja. Raid Command ist im Chat für Non-Subs und für Subs. Kopieren, bei der Mrs. Fichteli einfügen, dann weiß, dass Bazi gegen einfällt, die freut sich bestimmt. Ja? In diesem Sinne, habe die Ehr, ich bin für heute raus. Einen schönen Abend noch und wir sehen uns hoffentlich morgen wieder. Pfiat euch. Auf Wiederschauen.